Kuma, du kannst sehen, oder? Jo, Ah, ich habe noch so, kurz gut. den Stream, Privatstream Ja. gestartet, damit ich es machen kann. Okay. Ah, fuck. Ja, egal, die ist noch so gewesen. Oh lol. Okay, komm rein. Also wo durch wollen wir? Main. Genau, Geradeaus, Main, ja. geradeaus, geradeaus. Wieso bin ich zuvorderst? Los, los, Jan. Ja, weiß ich auch nicht. Ich geh rein, geh rein, geh Los, rein. rein, rein! Barrier. Ah, fuck. Geh in Ist Main. er Main Wall? Ai, ai, ai. Callet das, wenn ihr eine Wahl habt. Reinhard weiss nicht, dass ihr gewallt sind. Er sieht's nicht. Okay, Schon raus, wieder raus, gewallt. raus, voll raus. Ich kann nicht! Ja, fahr weg, fahr weg. Ja, raus. Ah, fuck. Don't die, Jesus. Heilen, heilen. Okay, irgendwie müssen wir die. Das sind durchbrechen. Ja, die Main wird uns eh aus. Gehen wir oben durch, chill, chill, Gehen wir chill. links, Okay, ja, gehen los, wir los, los. Speed, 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 speed. Speed, full speed. Oh, ich bin low. Komm, komm. Oh. Gehen wir Punkt, gehen wir Punkt. Ja, Punkt, Punkt, Punkt. Jetzt Full Speed, los, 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 los. Wall. Ah, fuck, wow. Haben Moira down und Anna. Ryan, Nein, Discord. der macht Free, sorry. Ah, nicht Bitte, kein Wall Rally, callen. Rein, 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 rein. Fuck. Ah, fuck. Ich bin freeze. Achtung. Harry. Sare, gehen auf Sare, gehen auf Sare. McCree dead. May. May, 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 May. Lucio half. Fuck, May. Bitte. Puppe zwei. Lucio on point. Lucio dead. Nice. Nice. Wenn wir Graph Bomb machen. Ja, Sag okay. einfach, wenn ich meine Ulti machen darf. Ja, am besten, wenn sie Graph. Bruh. Mach jetzt May. Was haben sie gebraucht? Also, Was wenn entweder, ich jetzt Den machen? habe ich nur gebraucht, den nur habe ich nur. Okay. Oh fuck, man. Also warte, zum Beispiel, oder wenn Graph kommt, kann er auch Ding brauchen, oder? Ja, Die Grab gehen, oder die gehen Mail. durch die Mitte, die kommen. Nein, Okay. ja. Und jetzt Also wenn Graph kommt und wenn. Ryan Discord. Sorry, Ich werde sorry, noch freeze. friendly. Nice. Nein. Ah, ich bin. Halt, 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 halt. Die haben den Lucio. Gehen rein, gehen Nein, mit rein. dem rein, Moira mit dem Discord. rein, mit dem Über rein. Harry. Schöne Bubble. Wir haben May auf May, Punkt. May, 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 May. May Wall. Erst zurück. Wo ist die May, hä? May ist on Wall. Erst sind Ah, gesplittet. on Erst sind wall. May, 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 May. Können wir sie noch staggern? Nö. Kann Ist ich auch kann ich gewallt. helfen, kann ich helfen? Aber ja, Graph, ja, Graph. Easy, Graph Bomb. Also, Ja, ich kann nichts dagegen machen, ja. Ja, ich probiere den Reinhardt. Das zu ist holen. Ich habe wieder einfach, wenn ich Trance. Ulti mache. Ich weiß Wo nicht. sie kommen sie? Sie kommen wahrscheinlich Aber top mach left. bitte nicht Trance und Beat gleichzeitig, ja. Sie kommen von oben. Graph! Los, mach. Ja, Jetzt Ryan mach oder Discord. nicht? Nein, mach. Shit, ich brauche Hilfe. Sorry, no bubble. Ryan Nein. Discord. Ryan, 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 Ryan. Rein, rein, rein. Rein, der rein, der rein, der rein, der rein, der rein. Nein. Es ist zweimal, wenn ich das Ding bodyblockt habe. Saria, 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 Sorry, sorry, Discord. Saria. Nice. Nice, Lucio, Lucio. Moira. Lucio. Lucio Discord. Fuck. Ah, nein. Nice. Good job. Sorry, die Graph ist nicht so gut. Okay, next fight habe ich. Was haben sie noch? Fuck. 10 Reinhardt. May ult, 10 May Shadow. ult. Reinhardt. Sie haben McCreeder und Hanzo getauscht. Das Okay, heißt, sie haben May Shadow. Ja, ein Schild bitte. Call, Was machen wir Moira. dagegen? Blocker. Was soll das blocken? Der Shadow. Beat. Mach Wenn wir Beat nicht- auf May May. hat kein Wall, May hat kein Wall. Elias, wo bist du? Sorry, Ja, ich Discord. hab nicht mehr müssen. Es kommt! Achtung, vor oben! Ja, die macht Ah, oder ich nicht? bin Ja, Ah, fuck, nein. Ja, es ist spät. Jetzt ist too late, ja. Beat auf Ding hat schon gestimmt, aber hättest du müssen Q drücken, wenn das Ding kommt. Ja, schon gut. Stirb, stirb, Ja, ich glaube, wir stirb. kommen jetzt Ja, zurück. Punkt sterben. Punkt. Ja, dann wir einfach mit Beat engagen. Ah, fuck. Wir Komm mit haben der Schere. schon. Kann mich jemand heilen? Nö. Du bist. Da. Heilen mich, heilen mich! Holy shit. Okay, wenn wir nochmal über Left probieren. Ja, Ja, bei Main werden sie Beat, mit Beat rein Speed, nachher. speed, Ja. speed, komm. Komm, Komm, Lucio, Lucio, Lara! Lucio, Lucio. komm. Ah, ja. Lucio. Komm. Speed. Nicht Amp up, warte, einfach noch mal. Hast Ja, du Genau, Amp up? links, Hast du Amp up? Links, Punkt. Ja, Honey. Lucio, Los, braucht rein. Easy! Beat, Beat, Beat. Hä? McCree Discord. May Discord. What the fuck ist Lol, warum bin ich gefreezed gewesen? Okay, Ja, Rico, May wahrscheinlich. schnell. Ja, nein, aber. Das ist. Okay, ich hab Transfer next fight. Könnt. So, ich könnte Ja, das ist kritisch. Oh. Bubble. Komm, Jemand ja. was rein, los, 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 rein. Alle zusammen, alle zusammen. Kann ich Drei, nicht? 3, zwei, 2, 1, Speed. Go, go, go. Auf der rein, auf der rein, auf der Ryan Discord. Oh fuck. Random. Okay, shit. Okay. Ah, fuck. Nein. Ja, der Beat dort, der hat mir so raus. Ja. Ja, erstens das. Zweitens, ihr habt oftmals keine Ahnung gehabt, was sie noch haben. Ich höre, sie haben Shadow Blizzard. Nein, sie haben Shadow rausgehauen. Aber Beat haben sie noch gehabt. Ihr habt es nicht gemerkt gehabt. Ihr müsst das mit dem Ult ein bisschen anfangen und auch euch absprechen, was ihr gegen was wollt nutzen, oder? Mhm. Wenn ihr wisst, sie haben einen Mei und sie haben einen Blizzard und der fuckt euch halt völlig ab, dann braucht ihr Zen für den Blizzard, weil mit dem Zen überlebt ihr einen Blizzard unter Umständen, oder? Mit dem Beat, heikel. Den Beat lieber dann für den Combat brauchen, anstatt den Blizzard. Anstatt Trance. So Sachen müssen wir euch überlegen. Wir müssen überlegen, ihr habt die beiden grossen Supports, ihr habt Zen und ihr habt Lucio. Und ihr müsst, das sind super Ultis zum einfach etwas retten oder zum einen Fight gewinnen. Ihr müsst überlegen, was ihr für was wollt brauchen. Sonst geht das schief. Ja. Was willst du? Oh. Eichenweile. Ich würde euch übrigens gerade anraten, gewöhnt euch bei Golds, wenn ihr Full Gold spielt. Gold, tschüss Handy, what the fuck. Gewöhnt euch auch, wenn ihr Full Gold spielt, geht gerade auf Zen. Vergesst Ana, vergesst Moira, ist alles scheiße. Wir spielen seit 2, 3 Monaten spielen wir mit Zen. Und am Anfang dunkt so, es ist hure wenig Heal. Aber Zen, Brig, Lucio lange actually mit dem Heal, wenn man es ein bisschen gut durchtimet. Und rein von den Ultis her ist Zen Lucio halt so mächtig, weil er haben die beiden Defensiv-Ultis im Spiel. Und eine Ana-Ulti nützt euch in einem Teamfight, wenn ihr von einer gegnerischen Ulti getroffen werdet, nichts, oder? Eine Moira nützt euch auch nichts. Das sind alles so Ultis, die halt gut sind für den Angriff, aber wenn ihr in der Defensive gefickt werdet mit dem, dann sind ihr im Käse. Das wollt ihr nicht. Und eben, das, was am wichtigsten ist, fangen an, die Targets zu callen. Fangen an zu callen, wenn der Assault so funktioniert, wie ihr es wollt. Wenn ihr nochmals durchlauft und ihr werdet gewallt, der Reinhardt, der, der gerade hinter dem Reinhardt steht, ich merke das nicht. Ihr seid völlig im Seich, wie die Wall wird hinter euch gezogen. Dann müssen die sechs oder die vier Leute, die hinten dran stehen, müssen dann callen, Jungs, oder müssen halt callen, wir sind gewallt. Und dann kann der Rhein seinen Arsch rückwärts bewegen. Aber wenn der Rhein nichts hört, dann geht der Rhein rein und prügelt mal drauf, weil er nicht weiß, was passiert. Das liegt dann an euch, zu callen, ja, dass ihr abgeschnitten sind. Grundsätzlich ist euer Rhein das wichtigste Bindeglied, das ihr habt. Wenn der Main Tank verreckt bei euch und ihr spielt gegen Goats, verliert ihr einfach. Wenn euer Schild weg ist, verliert ihr das Game. Da müsst ihr alle Ressourcen auf der Reinhardt haben. Also die Cookies, also Dings, der Heil von der Brigitte geht auf Reinhardt, der Zen Bubble geht auf Reinhardt und er bleibt auch dort. Bubble geht faktisch ausschließlich auf Reinhardt. Und der Reinhardt kann es dem Team ein bisschen leichter machen, indem er nur halb so oft charged wie sonst. Ja. Das ist immer noch zu viel. Also ich weiss nur, wir haben einen relativ guten Main Tank, behaupte ich jetzt mal. Und der charged ein bis zweimal pro Map, wenn es hoch kommt. Mehr nicht. Oh, was? Also schau ein bisschen, Zeit, ja. Ich schau jetzt beim nächsten Game mal ein bisschen Reinhardt so. Oder den Main Tank einfach. Okay. Gut, dann verspielen wir Wie mal weißt Full du, Gold. Lass mir das Jan. Du willst schon riesen Roadhog spielen, also nicht dir zuschauen. Nein, Nein. nicht einmal. Lul. Wir können schon. Was soll ich spielen? Soll ich Zarya gehen? Goat. Ja. Goats, ja, okay, gut, Elias dann. Was ist der Gameplan? Was ist eure Win Condition? Team Captain erzähl. Kuma. Was? Ja? Okay. Nein, was ist die Win Condition bei dieser Comp? Ich brauche irgendetwas, wo auch gut funktioniert. Entweder eine Ulti-Kombi oder Fähigkeit, die gut funktioniert. Also entweder Ja, aber einfach mit dem Bulldozer reinpressen oder wir versuchen wahrscheinlich. Moment, Defense. Also ich spiele Full Goats, oder? Ja. Ihr habt grundsätzlich eine Ulti-Kombi, die ihr machen könnt. Das ist Zarya mit Grav oder ein Shatter mit Grav. Sorry, ein Shatter mit Bombe. Ich glaube beides. Was wollt ihr machen? Ihr wollt dem Gegner ins Gesicht säckeln, oder? Ja. Ja. Also was macht ihr sicher nicht? Reinschargen. Speed Das, was ihr Waster. jetzt gerade macht, nämlich euch einfach im Gegner da stehen, damit sie euch können totballern. Ihr seid schnell, ihr wollt dem Gegner ins Gesicht rennen oder sonst irgendwo hin. Ihr wollt euch gar nicht zeigen. Denkt an, der Gegner ist der, der auf den Punkt bekommt. Ihr könnt einfach Ja, das ja. Visier säckeln. Ihr lasst sie Von einfach oben oder durchkommen. von Seite? Ist egal, solange es nicht von vorne ist, fickt alles. Okay, Geh von oben, warte, chill. Von oben, von oben. Oh, Ja, nein, ich bin voll bescheuert. Geht da von der Seite rein. Und da jetzt der Reinhard steht, genau. Ja, Ich sag euch jetzt. Jetzt. Rein Jetzt Discord. fickt der Reinhard. Los, los, der rein, der Nein, rein, der nein, rein. Okay, chill, zurück. Zurück, zurück, zurück. Und raus, Den und raus, Pharaoh, und den raus. Pharaoh. Raus. Ja, wir werden sich gesplittet. Ja. Kommen da zusammen auf den Punkt. Voll durch Kuma. Ist okay, ist okay. Okay, wir verteidigen um die Ecke da. Oh, shit, kommt da. Sie kommen rechts. Shit. Bubble. Rein Discord. Nice. Sorry, sorry, Das sorry. ist jetzt Sorry, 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 sorry. Ja, Und ja, jetzt ja. bist du vorne. Ja. Jetzt ist das ganze Team da. Bubble. Okay, fall back. Zen, call deine Discords. Aaron, Aaron, chill. Duni? Den Pharaoh. Okay. Ja, hab ich sie nicht, ja, da habe ich sie nicht gehört. Ja, Das ist okay. Okay, zurück, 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 zurück. Okay, geil. Full back. Punkt. Oh, full. Gut, die haben den Angriff überlebt. Was benutzt ihr als nächstes? Was Shadow. macht ihr, wenn sie reinkommen? So, Shadow. Shadow. Genau. Wow, sie kommen da schon. Okay, rein, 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 Discord. du bist low. Oh, fuck. Rein ist schon, Bruder. Ah, fuck. Komm von der Ah. Map, komm von der Map. Ja, ich bin dran. Ja, nein, Contest, what the fuck? Punkt. Haben wir den Fehler gesehen, warum es nicht gegangen ist? Ja. Der Rhein ist hier und hat relativ guten Shatter gelandet, aber ist nicht protected gewesen. Ja. Diva und Zara haben es nicht gewusst. Aber grundsätzlich musst du hier gehen und sagen, ich shatter jetzt dann. Ja. Und dann fangen Diva und Zarya an, auf den Rhein schauen, oder? Dann muss in der Bubble und der Matrix kommen, damit er nicht einfach umgeht nach dem Shatter. Gehen wir da rein ins Gebäude? Ja, stimmt. Ja, voll. Stimmt. Ah, ich bin low. Ja, Handy. Kommen wir rein, kommen wir rein. Hansa ist ohne mein. Genau, Okay. Der Surprise-Abfuck funktioniert nur, wenn sie nicht wissen, wo wir sind. Das ist so, ja. Weil jetzt sind wir im Käse, Wenn oder? reingehst- Jetzt stehen- Wenn du reingehst, dann gibt der Bubble Run. Ich Achtung, Ja, wir müssen also. einfach irgendwas machen, okay? Okay. Ja, Los, warte. Rally, Jetzt, rein, jetzt go rein, rein, rein. Auf der rein, auf der rein. Sorry, no friendly. Okay. Nice. Alter, ein Stück Glück Sorry, ist hier Discord. Reinhard blöd wie ein Stück Toast. Sorry, no self. Ja, auf das Spiel, ja. Wo ist die scheiß Pharaoh, Alter? Direkt durch. Ja, Digga, da kann Ja, ich die kann nichts machen, Jan. Ich kann gehen, ich mach Grab nachher. Elias, probier die Barrage essen, bitte. Sorry, Ja, Discord. ist Mach gut. nichts mit Ult. Warte, Sorry, kann ich kein da- Bubble. Ja, kannst. Weiter wir da um die Ecke. Also, sie haben alles. Verfracht da drauf, verfracht da drauf. Oder? Genau. Hast du nicht das Gefühl, die Pharaoh wird dich sehen? Nein, nein. Nein, hat sie nicht, hat sie Zeig nicht. Mercy Los, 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 Discord. Ja. Oh, fuck, Jetzt! Beat, beat, beat. Nein, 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 nein. Ich bin tot. Wer auch immer gesagt hat, nein, er ist genial. Ja. Ryan, komm. Ryan, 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 Nein, Discord. nein, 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 nein. Kein Bubble, nice. Nice, nice. Elias da heil. Ah, Lucia, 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 nice. Ja, Fair Discord. Kuma. Hä? Huge Trans gewesen. Danke. Das ist nur gewesen, weil Farah mich Heil, weggebucht Diva, hat. heil, Diva. Sie sind ein bisschen dumm gewesen, hätten sie noch Farah reingestepft, geschaufelt, ihr wäret so verreckt. Ja, trotz Trans. Die Mercy. Okay, die haben jetzt eine Pharaoh ult. Elias. Und der Mercy. Ryan, Discord. Ryan, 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 sie hat kein Der Bubble. rein, der Ryan, rein, Ryan, Ryan, der Ryan, rein. Ryan. Oh fuck, nein! Nice. Sorry, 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 Nein, Discord. nein, nein, nein. Der Lucio. Sarah, Ja, ich bin tot. Farah behind. Top. Wo ist die, wo ist die? Hä? der ist oben, der ist oben. High Ground. Okay. Schau, Soll ich dass die es nicht probieren? siehst. High Ground, ja. Hanzo ist auch ein High Ground, Hanzo ist auch ein High Zarya, was machst du denn vorne? Ich bin da Fide. Nein, was machst du denn da oben? Du musst bei dem Reinhard stehen. Immer mit dem Reinhard stehen. Ich bin da runtergebubt worden, wieder müssen rauflaufen. Du hast gar nichts dort oben zu suchen. Ryan, Discord. Oh shit. Ground. Achtung. Okay, der Elias, die macht Pressure the Barrage. Ryan. Ja. Ryan half. Ryan, Ryan, Ryan. Nice. Ryan, Ryan, Nein. Sorry, sorry, sorry. Ja, ich kann nichts machen. Ja, Soll ich ja. jetzt gern gehen? Soll ich Los, jetzt... Punkt sterben, Punkt sterben. Hat niemand die Farah gesehen? Nope. Soll ich jetzt gern gehen? Ja oder nein? Nein. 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 Es hat niemand Farah gesehen, hä? Nope. Nein, der hat nichts gesehen. Das ist okay. Wieso hätte mich gefragt, warum man dann die Fresse nicht aufmacht? Ja. Okay, was ist der Plan? Okay. Wir Rushen wir machen rein mit Beat. Beat. Ja. Rein und Aber dann- erst, wenn wir Ja, Achtung, verstört da, sind. da, weg, weg. Fuck. Ah, fuck. Ich hätte es transen. Ich bin. Ja, okay. das- Okay, sterben auf Punkt. Oder Ja, sterben auf Punkt von mir aus. Ist ein bisschen feedig, Ja, aber eben. besser als nicht. Ich meine, die anderen sind hinten da. Zurück, Ah, zurück, geil. zurück. Kuma, komm zurück. Ja. Ja, jetzt gleich wieder Graph. Okay. Ich nehme aber Graph Bomb. Äh, Oder wenn wir Achtung, der schnell. sie hat noch Graph, oder? Rein kommt zurück. Ja, die hängt Graph. Probieren wir Shadow Bomb mal. Easy, man, Shadow Bomb. Ja, bist du ready? Graph Ja, bin nur ready. Trans. Genau, wenn's Aber da so. Dann hinter sie, Graph dann hat hinter den sie, gell? Hinter Ja. sie, Elias. Okay. Bist du ready? Ja, bin Los, ready. los, rein. Rein Discord. Sorry, no bomb. What? Na. Ja, er ist. Rein, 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 rein. Sorry, Discord. Rein, Rally, Rally. Lol. Trans. Jan. Ja, ich bin Rein, da. rein, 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 rein. Er ist low. Ja, Nein, Nice. Nice, nice, nice. Chill, Jan, chill, chill, chill. Nein, Fair Discord. Nicht rein. Sarah, kein friendly. nein, nein. Pharaoh ist halb. Jetzt auch nicht. Saria, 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 Saria. Saria, Saria, Sarah, Saria. Discord. What? Uff. Hast du nicht gegessen? Ich hoffe es. Bin low. Fair behind. Brauchen wir einen Beat? Noch nicht. Fair ist half. Ja. Okay, raus, Sorry, raus, Discord. raus. Sorry, Ich kann sorry, sorry. Main Tank, ich kann Main Tank. Ah, geil. Ah, sorry, Discord. Fair. Aaron, ich bin da, warte, warte. Fuck. Okay, use it Warte, ults. ich geh. Grab. Bro, Los, Beat, Der Beat, eine ist halb, der eine ist Mach halb. Beat, Beat, klar! beat, beat. Uff. Nice. Ja. Wow, what the? Jan, gang nicht weg vom Team. Ich kann nicht dafür, ich bin weg. Also Discord. Huge. Kann mich Ja. heilen. Ja, ich hab die. Du hast einen Orb. Easy. Ja, du hast Brigitte. Achtung, XC9. Uff. Ja. Komm, wir haben keine Ult, scheiße. Wir bekommen Bomb für next Fight wahrscheinlich und Rally auch. Wenn's Und gut läuft. Rally, ja. Du, Bomb. Elias! Ja. Was haben Ah, sie? fuck, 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 ich bin fast Iri- tot. Was haben sie? Pharaoh Sie haben kein Pharaoh, sie haben Pharaoh im Nein, Dings gebraucht. Schon, ah ja, voll. Sie haben auch kein Terra Beat, Graph glaub und Drache, obwohl Graph und Der Drache. Drache wieder, der Drache. Rein Discord. Ja. Ah. Wir contesten. Contest. Ah, Rein Discord. Ah, fair. Puh. Ah ja, by the way, das ist mir aufgefallen. Wisst ihr, was das heißt, wenn ich sage Zarya no friendly? Nein. Das heißt, sie kann einen Ja, von ihren mit Mates anderen nicht gehen. bubblen. Und no selfish, Friendly wenn bubblen und sie no selber- selfish, wenn sie sich selber nicht kann bubblen. Ja, aber Weil- self musst du fast nicht sagen. Wichtig ist bei Goats friendly. Es ist beides wichtig. Je nachdem, auf was man gerade pouncet. Ja. Aber wenn sie kein Friendly hat, dann kannst du Ich will dann. mich mehr auf Friendly konzentrieren. Ja. Weil die Self-Bubble, die sieht jeder, der drauf schießt, oder? Ich meine, es ist ja nicht so, als hätte sie eine Kugel um sich herum. Ich würd mich auch gar nicht auf beides konzentrieren. Konzentriert euch, dass ihr Friendly Bubbles callen und auf das schaut. Und wenn ihr die drin habt und das du automatisch, dann könnt ihr immer noch die andere Comp spielen. Ja. Ich kann immer aufs andere. Okay. Was Cool, wenn wir auf Mercy. Ja, können wir machen. Wenn wir sonst mit der. 2, 2, 2. Oder was wollen wir? Sollen wir mit Hanzo? ich bin. Können wir. Ja, gut. Der 2, 2, 2. So 2, 2, 2, ja, oder ja. Okay. Ah. Ah, Mercy oder? Nee. Ja, Far Mercy. Wurde Ja, gut aber vom dann ersten ist- Punkt. Ich Also, bin ja fast ein bisschen knapp von der Heilung her. relativ gut. Ja, okay. Das ist kein Far Mercy, dann. Wenn es keine Fall Mercy gibt, jetzt können wir uns um Mercy spielen, dann spielt man einer. Ja. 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 Die Frage ist jetzt, Sollte ich raus, spielt der einer? Jungs, spielen Ich Goats. Spielen ganz normal Goats. Mit Zen. Okay, dann. Ja, okay. Okay. Dann. Los. Ich sage euch nachher warum. Ja, okay. So, wo gehen wir durch, wenn wir durchs Tor sind? Rechts oder links? Wir Ja, gehen links, links links, auf links. Punkt. Zarya no Okay. self. Antwort ist relativ einfach, ihr geht dort, wo sie nicht stehen. Ryan, Baba. Jan, du bist No low, du bubble. bist low, du bist low. Ja. Bab, der Okay, eine los, hat push. Charge Speed, verbraucht. Speed, speed, speed. Hanzo ist halb. Ryan ist Discord. Saria, Saria. Lol. Okay, raus, raus, raus. Scheiße. Nutzt Speedbus zum rauskommen, komm! Ja. Sorry, half. Sorry, no Speedbus friendly. zum Engage und Speedbus zum Disengage. Für etwas anderes brauchst du das eh nicht. Vielleicht mal zum Heilen. Komm mit da rein durch. Wo hin? Okay, gut. Warte, wir sind ja alle. Lucia. Wo kommst du Okay. durch? Durchs Pisserräumchen dort? Ja. Weg, keine Ja, Ahnung. wo können wir jetzt Das durch? ist, Ja, wo geht's jetzt? ich meine, mit Speedboost geht's. Ja, gehen wir. Okay, engage. Sind die da? Ja, wir sind. Da, auf der einen, der ist Nein, nein, nein. abgeschossen. Discord, Oh fuck, ich Discord. bin tot. Ja. Nein! Ist okay, ist okay. Alter, ich bin das so. Zarya, Zarya, Zarya. Wo? Zarya, Zarya. Ah, Ah, fuck. der It. Ja, ich habe eigentlich auf Dings gewartet und habe nicht können. Elias? Mhm. Kannst du am wenn sie Gut, jetzt haben wir Transforming. Was macht er mit der? Engage. Engage. Richtig. Bringst mir ein Trans Engage? Ja, Du gönnst mit Trans den Ding, safe. Oh, wenn wir nicht vorher sterben. Okay. Ableben. Warten, warten. Aber ich will ihn heilen. Okay, dann brauchen wir aber Lucy muss auf Speed sein, wenn wir mit Trans. Ja. Ja. Okay, Okay. let's go. Kann mich jemand heilen? Ich bin fast. Oh, ich grad Ah, Oh. Wo haben. Uff. Okay. Komm zusammen, zusammen, zusammen. Jan, wir sind alle da. Easy. Okay. Okay, let's go. Speed Boost. Speed, Speed, Jetzt. Speed, Speed. Ja. Engage. Der Hanzo. Hanzo Discord. Trans. Ah, Bam. Nice. Jan, Jan, du Oh, keine Chance. Nein, deine Schuld. Wenn ich ihm nicht nachher bin. Nein, mit der Reinhard charged ist. Ja, ich Bomba? Aha. Na, ja. Ja, es ist spät. Send Discord. Können wir das Da noch? komm zurück. Ist winnable? Okay, nein. Ja. Geil, geil. Mit Speed. Oh. Fuck. Ja. Ist zu erwarten gewesen. Ich schwöre, ich gehe jetzt in die Spielstellung und nehme Reinhard den Charge weg. Ich hab dir gesagt, Jan. Ja. Okay. Wir haben Es ist wahrscheinlich halt Graph im nächsten Fight. Dann gehen wir wieder Peace Bald Room. mal. Gehen wir Sollte wieder ich beim Peace Charge, wenn wir Gehen wir wieder reingehen, Peace Ult Room. machen. So. Los, wir müssen zusammenbleiben. Tun wir mit Brick. Die wahrscheinlich engagen. Grab, die wahrscheinlich Okay. Grab. Warte auf Zen, warten auf Zen, warten Oh, auf Zen. So. Jesus Christ, Sie guys. sollte meine Ult machen, dann jetzt beim Angriff nicht. Okay. Ready? Los, Ready? Nein, nein, Go, nein. go, go. Ah, ich bin one. Los, Speed, Speed, Speed. Machen wir nur ready. Fast tot. Rein Discord? Rein. Alter. Jetzt! Jetzt! Nein, nein. Wo war der Nö. Beat gewesen? Elias, raus, raus, raus. No, don't kill me. No. Jesus Christ. Okay, engage mal mit Beat. Ja. Ja. Jetzt machst du Beat Ja, mit dem Hafen. Und nachher. Ja. Graph. Ah, yeah. Machen wir Graph, dann kannst du den Shatter farmen. Und hoffentlich sie geht noch Ach so. Shatter oder Okay, los, Speed, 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 Nehmen Speed, wir rein. Speed. Und Beat, Beat, Beat. No friendly, Rein Discord. Rein, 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 rein. Rein, Nein, rein. nein, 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 nein. Punkt, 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 Punkt. Nice. Hanzo, Hanzo. Nice. Gut. Huge. Hanzo, Ah, ist in fick Discord. me. Mercy, mercy, mercy. Nice. Nice. Sorry, Discord. Also ich sehe da richtig, ihr macht einen Shatter, legt 5 Leute runter und kein Schwanz gehalten, was er angreift in der Zeit. Oh. Big, Jungs, big! Ja. Ja. Ah, Warte, ein Widow, soll ich auch Widow gehen jetzt oder nicht? Wieso willst du Widow gegen den Widow gehen? Was macht der Widow? Ich hab eine Million Schilder. Warum Ja. willst du Widow gehen und dich selber ficken oder das? Ja. Ihr habt eine Million Schilder, ihr müsst nur diszipliniert spielen und nicht vor der fucking Schild stehen. Und dann macht die Widow nichts. Ja, Widow top. Okay, Hanzo top right. ja, Die Barriere geht kaputt. haben die Graph? Haben die gebraucht oder haben sie? Ja, sie haben gebraucht. Aber Ah, gut. Shader haben sie nicht. Okay, Shader Hand. Zarya, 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 out of Zarya. position. Shadow. Wer callt sie Ja. kein Graph? Gell, Aaron? Sie haben vorhin gerade What gebraucht. the f- Nein, wir haben Nein, Graph. hat sie nicht. Ihr habt Graft. Wir haben Yes, Graph. verreck, verreck, komm, Nein, ich werde so gestaggert. Komm, aber. Nächstes Mal beim Abend kommt bis Team. Okay, engage mal mit Rally. Fahren wir Ja, nach Rally ist immer engaged. Ja. Was kommt als nächstes? Weißt- Oh shit. Wo, wieso stehst du da vorne? Der Reinhard steht da. Ui. Achtung. Ja, so. Okay. Nein, gehen wir nicht da, gehen wir nicht da. Gehen wir Wo ist er? direkt links. Wo Direkt wollen wir links. Okay, links, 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 zum Fracht. Okay. Los. Rally. Rein Discord. Bubble. Ah, ich Chill, bin chill, Jan, dead. du bist weit vorne. Diva, kommt Tessie, Widow, komm. Elias, hinter uns, Widow, hinter uns, Widow. Widow ist Ja, hinter das uns. ist Hans auf On sie, high was ich ground. ganz. Und beides. Barriere down, Barriere down. Ah, Ja, ich bin. jetzt Okay, okay, gut. Renner gehabt. Ah. Probieren wir das nochmal. Ja. Wir haben Elias, komm zurück. Vielleicht Shatter während dem nächsten Fight. Ja, könnte man. Wecken. Elias, contest dir wieder bitte. Ich kann mir sagen, wenn er wieder sieht. Oh, du Sie siehst sehen genau, wo euch. der geht. Sind Ja. wir, sind wir. Los, los, los. Bin jetzt wahrscheinlich. Nein, ist Wow. das ist das nicht da. Ich bin da. Okay, los, los, Jetzt los, los. müssen Rein, rein. Nice. Zarya, Zarya, Zarya. Sorry, sorry, sorry. Rein, Discord. Zarya. Bomb. Drei. Zarya. Ah, fuck. Zenyatta, Zenyatta. Mercy, Mercy. Ah, Twitter hat mich. Ah, ich hab nicht so Lust. Elias, wieder, wo ist wieder? Sie ist on Der top, ist- rechts. On top, Elias. Ah, ja, voll top, top, top. Hol dir sie. Ja, sie Du musst sie nur wegbringen, du musst sie nicht töten, du musst nur schauen, dass sie auch nicht Ah, der belästigt. Hanzo. Der Hanzo, der Hanzo. Ich hab's töten, Fastcraft. Schön. Sie kommt safe wieder rechts wieder. Der Hanzo, Hanzo, Hanzo. Hanzo, Hanzo, Hanzo. Den Beat, falls nötig. Ich geh rein, ich geh rein. Okay. Beat, Beat, Beat. Mach Beat. Oh lol. Rein, Mercy rein, Discord. rein, rein. Mercy half. Rein, bitte. Das tut mir leid. Mercy dead. Au. Immer noch rein, immer noch rein. Rein. Rein, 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 rein. Pelo, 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 nicht vergessen. Holy shit. Ja, Han. Reaper, Reaper, Reaper. Es tut mir sehr leid, Horus, der Gut. Dash. Das ist der dritte Dash, den er auf die Finger gibt im Fall, ich sag's dir. In dem Spiel. Ah. Hör auf dashen. Unbind Du weißt, die drei Viertel von deinen Dashes sind scheiße. Die Hälfte von denen, die aufgehen, gehen nur auf in der gegnerischen Rennen, futz dumm ist in dem Game. Wenn du gegen einen smarten Reinhardt spielst, der fickt dich mit seinem Hammer quer in den Arsch rein. Okay. Sie hat einen Soldier jetzt. Okay. Sind Shadow. Ich tue Trancer für den Graph. Hat sie Graph gebraucht? Meine Barriere ist los. Los, Zarya, Zarya. Sorry, kein Friend. Achtung, was. Raus, raus. Ah. Nein, nein, nein. Engage, engage. Rein, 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 rein. Hanzo. Rein, rein, rein. Huge Shatter. Nein, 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 nice. Ja, rein, let's go. Zenyatta, Zenyatta. Soldier Discord, Soldier dead. Anna one. Achtung, Diva, Diva, du Schluss. Gut. Drei. Nice. Ich will dir noch sagen, sie spielen Souls gegen Goats. That's not smart. Trace on point. Dumpfe, Dumpfe. Dumpfe ist hinter uns. Ah. Rein Discord. Huge. Schöne Bombe. Rein, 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 rein. Tracer half. Rein, rein, rein. Quick. Ja, Zarya, Zarya, Zarya. Zarya, Zarya, Discord. Tracer Discord point, no recall. Tracer. Tracer half. Doomfist. Doomfist Discord. Nice. Tracer on me. Nice. Nice. Well done. Also am Schluss war eine huge Bomb, aber ich verwette mein linkes Ei, dass sie nicht absichtlich war. Es war schon absichtlich, aber... Weißt du, wieso sie huge war? Weil du damit den Shadow denied hast. Du hast zwar, der Shadow ist zwar durchgekommen, aber sie hat nicht der eine ist wieder dumm gewesen. Wäre smart gewesen, hätte er einfach durchgefightet und so in der letzten halben Sekunde noch angefangen zu schilden. Aber eben, der Gegner ist... Er hat direkt angefangen zu schilden, ja. Genau, ist nicht smart gewesen, aber... Und trotzdem hast du zwei verwünscht. Ja. Aber ist huge gewesen. Aber von ihm ist es halt nicht smart gewesen. Aber das ist die Mechanik so nach mit der Zeit gekommen. Was haben wir für eine Map? Gut. Unsere Home Maps, die wir uns entschieden haben, sind Anubis, Numbani, Rialto, wo wir noch hätten. Kennen wir Rialto? Mhm. Ohne Lucio, ma. Ja, machen wir einen Escort. Ist doch nicht schlecht. Nein, darf ich ganz schnell, spielt 2CP. Du immer abwechseln. Okay. Payload, nicht Payload, Payload. Anubis nicht in dem Fall. Ja. Hey, Horus. Ja. Gell, der RU ist euer Main Tank. Gsi, ja. Gsi? Was heisst gsi? Ja, er wird mit einem anderen Team spielen. Ab nächster Season. Oder ab neu. Einfach mit dem Full Grandmaster Team. Aha. Aber. Jetzt ist gerne mal von ihm ein paar Tipps geben. Du kannst ihn immer noch fragen. Wir sind immer noch Friends mit ihm, das ist kein Problem. Ja. Er ist auch die nächsten 3 Wochen nicht da. Ja, okay. Aber ist schon okay, wir haben schon einen neuen Grandmaster für das. Also. Okay, let's go. Let's go. Wir haben ja letztes Mal angeschaut mit dem Speed links und rechts und so. Ja, wir sind gelaufen. Aber es ist Verteidigung, wenn wir aufhören. Wenn wir das jetzt machen. Können wir jetzt andere Shit machen, bitte? Ja, wir können es schon probieren. Nein, der Ufer bringt's nicht, der Ufer bringt's nicht. Ja. Nein. Nein. Wenn es doch will mal ausprobieren. Ja, aber es bringt nichts. Soll ich da Junkrat spielen? Nein, ich nicht Junkrat. Oder? Nein, wir könnten gleich Orisa Road, oder das Für die Okay, Weißt du, der Lucy Kuma. spielen? Also ich spiele sicher einer. Ja, ist cool. Die Wenn wir anderen. einfach ganz normal 2-2-2 machen oder Goats. Wir können 2 zu 2 eigentlich. Ja. Die Mercy Ja. spielen? Choose Ja. your hero. Ich spiele Mercy. Ich würde auch schon Road hocken. Mercy ist sicher gut und Defense. Was willst Ah ja, komm. Probieren wir. Ist ja Scream ist ja da. Ja. Ja. Also wir können sicher rechts komplett hinein. Ich sehe, darf ich ganz schnell? Ich sehe Ana nicht ganz. Hä? Ich spiele Mercy und Ana, oder? Ja. Das sind beides Heroes, also spielen sie jetzt. Ich sage euch nochmal, warum ich es nochmal mache. Das sind zwei Heroes, wo enorm Dings machen, wo enorm Heroes boxen, aber die sind eigentlich beide scheiße für Defense. Das ist ja so, ja. Ich würde jetzt da, für nächstes Mal, ich hätte jetzt entweder Mercy Dings gespielt, Mercy Zen und dann Mercy für den Damage Boost auf dem Junkrat. Oder halt Ana Zen oder so etwas. Oder Ana Lucio gerade auch. Denk, Aber wir haben Ja. Mercy Main. Was spielen sie? Ist mir scheißegal, was der Main ist. Ja, Brick, die spielen Goats mit Anna. Okay, wichtig ist, wo sie durchgehen. Wenn sie Die rechts weg. gehen, ist gut für uns. Jetzt passiert genau etwas Geiles. Sie suchen eure Hure Sombra Ja. Lol. und ihr gönnt schön Zeit. Sie sind nochmal am Vorbereiten. Sie gehen andere. Sie gehen Die weg, die weg, die weg, die weg. Die, ja! Nice. Sorry, go point. Sorry, ist Ist low. Sie kommt top. Oh shit, wo bin ich? Ich suche sie hinterher. Anna hackt. Gehen wir rein, rein, Ja, rein. Ach, Lucio hinter dir, Jan. Sorry, top. Ah, fuck, ich bin tot. Ja, meine Ult. Mercy? Für die Racer, ja. Ja, okay. Jan, chill bitte, gell? Aber der Ja, kann noch. die kann- Okay, zurück auf High Ground, kommen wir zurück auf High Ground. Komm, also Okay, wenn das er ist nicht really scattered. Okay, ein Ball, die MP. Ich hab meine Ult. Ich habe auch fast meine Ult. Haben sie schon etwas? Nein, also, ich denke nicht. Hoch wahrscheinlich Sie nicht. haben vielleicht. Sie Schneller sind Brick, näher an schnell. Zarya vielleicht. Ana ist low, Ana ist low. Nein. Was soll jetzt der Reif? Ja, ist okay. Sorry, ist Ja. top. Zarya, Zarya, Zarya. Ja, Achtung. Diva, Diva, Diva. Ah. Zarya. Zarya ist auf half. dem High Ground. Nice. Rein. Ja. Jetzt, rein. Der eine ist low. Er haut ab. Rein ist purple. Ich habe eine Frage. Was macht er mit dem EMP? Ich mache Das ist gut. EMP. Das wäre jetzt- Ich würde sagen, wenn sie engagen. Ich gebe euch Tipps. Eins, die ihr mit dem EMP könnt verwenden könnt. Brick da oben, Brick Ja. da oben. Ah, ja. Ja, tire. Brick oben, bitte helft mir. Uff. Da. Brick purple. Hackt, schön, schön. Asleep. Okay, kriegen das her, oder? Ja. Jetzt, Oder machen wir einfach EMP Teil. Wie heißt mir nicht als Bombe? Ja, mit Tire extrem schnell wieder eigentlich. Ja, aber EMP Tire nützt nicht. Machen wir ja, du hast EMP. 25% und der Mopo hat Ulti. Wir können EMP Hawk versuchen. Ja, EMP ist Bombe ja und alle einfach weg, alle ist ja alle Warte, reinpushen. Lance im Punkt, Lance im Dann hat sie immerhin kein Schild mehr. Sie kommen Der andere top, ist stuck, lol. oder? Rein, hackt. Meine Ulti Ulta, machen. Ulta, Ulta. Ah, fuck, So, sorry. Diva asleep on top. Ich Rein ist purple. point, ich on point. Punkt. Jan, Ich ulta. Diva hackt, Diva hackt, Diva hackt. Ich ulta. Ja. Nice. Wo ist der rein? Ist der tot? Ah, fuck. Achtung. Zarya, Zarya ist im Room, rechts beim Mega. Ah, Zarya Jan, ist da rein, da rein, da rein, da Sorry, rein. Nein, Zarya, Zarya, bitte, bitte. Ja, fuck. Ich bin auch. Kannst du mir. Zarya half. Nein, ich bin nicht. Den Der Farah, ist- den Farah. Der Farah kein Problem. Haben ihr gemerkt, was sie falsch gemacht haben? Sind Sie sie sind zusammen. Sie laufen mit Goats auf den Punkt. Stehen nachher als Goats auf dem Punkt rum und machen halt nichts. Ja. Das ist ja. Sie hätten euch einfach müssen raiden. Ihr wärt so gefickt gewesen, wenn sie euch geradet hätten. Farah hackt. Okay, dann mal Nee, Tire EMP, gell? Remember. Tire EMP. Bringt das etwas? Ja, dann hat's kein Shield. Die können Jan, wir. Mercy, Jan, nein, Mercy steht noch Ja, hinten. ich hab, ich hab. Tire EMP für which ist der Main Tank, da langt schon. Achtung, die gehen top, die gehen Ah, ganz top. Guck mal. Zarya asleep on Nice. top. Zarya noch personal. Oh, aber. Ah, Kommt aber. fuck. Jan, auf Hier, den hier. Ah, EMP, EMP. Die war ist tot, die war out of mech. Lucio hackt auf Punkt, Lucio hackt auf Punkt, bitte. Nice. Fokus auf den. der Rest. Lucio immer noch hackt, danke. Ich hack die Farah. Da oben ist noch ein Rein. Fair half. Nee. Ah, Rein there. Rein Jan. Cheddar, Achtung. Wir Okay. von Mercy können wir auch Teil machen. Ha, Hook, Teil, Hook Combo. Ja. Können wir probieren, du musst einfach sagen, wenn sie hast. Hm. Ich darf unsere Orisa Nano, wenn sie reinkommen. Also, wenn es genug gibt in der Sehr. Sorry. Du kannst schon mehr. Was haben sie? Ja, sie sind alles. Ja, sie sind Lucio hackt, Lucio kein Beat. Was kommen wir rein? Lucio Sorry, low. Sorry, no friendly. Rein purple. Punkt, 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 Punkt. Komm, komm, komm. Alle nicht. Mercy, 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 Mercy. Ich bin tot. Yeah, Mercy one. Ich bin tot. Rein asleep. Oder nicht? Mercy. Kali. Der eine ist low. Uff. Nice. Zarya. Alle Zarya, ja, purple? Zarya. Oh. Okay, den alles braucht das. Ja, Warte, wir haben. Soll ich Hits kein gehen oder nicht? Ja, gang jetzt kein. Wisst ihr, warum wir den Fight verloren haben? Target Call. Nein, sie haben alles. Sie haben Bomben, sie haben Grav, sie haben Shadow. Sie haben Barrage. Sie haben aber auch alles. Das Einzige, was ihr könnt machen könnt, ist, dass ihr Crystal euch Sand. nicht zusammen zeigt. Und was macht ihr? Ihr panikt auf den Punkt. Mit etwa fünf Leuten. Sie können Stück für Stück auseinanderziehen. Ich meine, ihr habt like alle CC, wo geht. Aber wir schauen es nachher an. Wir schauen es nachher an. Okay. Aha. Okay, ich nehme 5 für nächstes Feld, wirklich heilig. Ich bin jetzt Zen, das heißt, ich kann ihre Rechts, rechts, heilig. countern. Mercy. Ja. Okay. Okay, ich meine EMP. Jan. Sie kommen links. Tschüss. Rein Discord. Der eine ist. Ja, du bist Ei, tot, ei, du bist ei. ganz. Sorry, no personal. Jetzt kann man No friendly. Jan, komm auf, komm auf, komm auf. Ja. Kann man rechts. Okay. Elias macht die Null, wenn EMP macht. Ja. Los! Rein Discord. Rein, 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 Zarya rein. low, Zarya low. Zarya, Zarya, Zarya. Einfach. Nice. Die Racer, bringt das etwas? Nein, egal. Die über Discord. Ah, ja, ich mach das schon ein bisschen. Ja, schon gut, schon gut. Ah. Okay, den jetzt ein McCree. Der für Ah. Genji. Na. Der hackt. Pass auf, pass auf, pass auf, pass auf. Ich blocke die. Ah, Gehen wir zurück, gehen wir zurück, Punkt. ja. Wie heißt Oh lol. Oh shit. Warte, warte. Ah, Okay, sie gehen wieder rechts. ja. Die über Discord. Wir sind aber noch nicht. Ja, du machst die Soul-Log da rein. Jetzt use sie. Rein Discord. Achtung wegen dem Rhein. Sag, wenn machst, Jan. Jetzt. Der Shadow, oder? Ja, der Jo, jetzt hat der Shadow. Die über no friendly. Der eine ist low, der eine ist low. Rein, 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 rein. Rein, schön. Lucio, Lucio. Nano. Punkt lieber, Punkt lieber. Ja. Ich got Trace. Ich kann noch Lane contesten. Ah, ja. Ich kann reinkommen mit Trans vielleicht. Wenn wir noch ein bisschen contesten können. Lass uns contesten. Contesten, contesten. Ja, ein bisschen haben wir können contesten. Ja. Come on, come on. Der Nein. Lucio ist low. Ah, Targets, Lucio Targets, ist- Targets. Ja. Rein, rein, Discord, rein, rein. Rein. Rein, immer noch Discord. Rein, rein, half. Rein, bottom. Rein, Duna, rein, Duna, rein, Duna. D.Va on point. D.Va, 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 D.Va. Sorry, D.Va, no D.Va, friendly. D.Va auf Mech. Nice. Stagger, stagger. Reinhardt da hier, Reinhardt da D.Va. hier. Stagger. Ah, bestimmt. Au. D.Va, stagger, stagger, stagger. Wer hat vorher gerufen Targets, Targets, Targets? Ich. Ruf nicht Targets, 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 ruf selber eins. Ich bin gar nicht inside gsi. Einfach irgendeinen Namen rufen. Scheißegal, du siehst oben, was noch lebt. Drückst auf Tab und schaust, was noch lebt, und dann call einfach etwas. Okay, fair Meine enough. Ult. Nice. Soll ich wieder changen? Ja, sicher. Ja. Wir sind jetzt Hanzo. Weißt du, mehr als falsch liegen kannst du nicht, oder? Das ist so, ja. Aber wenn du etwas callst, dann hat dein Team schon mal einen Vorteil, das ist schon mal gut. Jan, Wir können wieder alle ich zusammen. suche einen Was auf. sind meine Sie gehen wieder rechts. Achso. Nachher. Ah, das ist genau Ah, der. Sorry, no friendly. Die kommen da. Sie kommen, sie kommen, sie kommen. Mann, Also. Orisa Bomb. Mann, Orisa Bomb. Los, Sie haben meine Ult wieder. Ihre Rein hat Ist Shadow. ready? Tracer? Ja, warte. Jetzt. Oh, fuck, man. Ich bin fast. Oh, fuck, ich ich bin bin dead. gelandet worden. Ana one! Ja. Oder ich wechsle zum Contesten. Nein, es langt nicht. Ja, okay. Fuck. Nicht schlecht. Soll ich wieder am Anfang zu schnell schauen, was sie haben? Ja, Ja, jetzt machen wir wir machen jetzt das. Obwohl wir. Ja, wir machen das. Ja. Ja, machen wir das. Spiel nicht Widow für das, Spiel Sombra. Geh die Hand führen mit dem Translocator wieder zurück. Das Weil mit spiele der ich. Sombra siehst du Zeugs, wo vielleicht ein bisschen weiter hinten sind. Du brauchst so 1, 2 Sekunden mehr, dafür siehst du ja wirklich alles. Sollte ich spielen? Okay. Lucio. Spiel mal Lucio. Lucio, ja. Also zum Spy meine ich, nicht zum Nachher. Aber eine Frage, Ja. Chorus. Ja, Wenn wir alle mit Goats auf dem Punkt sind, ja. was machen wir dann? Warten wir einfach, bis sie kommen, oder gehen wir in sie? Warte, bis sie kommen. Entweder ihr lauft ins Gesicht hin und fickt sie. Oder ihr wartet darauf, dass sie kommen. Ihr fangt euch an positionieren, benutzt Free Fire, oder? Ihr seid zwar eigentlich ein Melee-Team, also wir haben ja Hammer und so Zeugs, aber ihr habt einen Zarya, der einen weiten Strahl hat. Ein D.Va kann trotzdem schiessen, Lucy kann trotzdem schiessen, ein Zen kann trotzdem schiessen. Und Rein kann Fire striken, weißt du, was ich meine? Positioniert euch gut, also so, dass ihr so steht, dass, wenn sie reinkommen, dass sie nicht gerade völlig überrollt werden. Ja. Vor allem, wenn sie, bin ich jetzt zum Beispiel Fehler gewesen, ihr habt Hawk Orisa gespielt, oder? Ohne irgendeinen Speed. Wären sie smart gewesen, hätten sie einfach gescheit gespielt, weil ihr habt keine Chance, wenn ihr versucht, in sie reinzukommen. Aber das ist, wie wenn du einen Stein nach dem fahrenden Auto rührst. Ist dem fahrenden Auto scheißegal, aber es ist viel schneller. Warte. Ey, nein, warte, warte. Warte noch, warte Ist noch. das mit Widow? Also, ja. Sie spielen mit Chunk, aber sonst Widow habe ich keine Ja, das heißt, gesehen. wir gehen nicht links. Rosaria. Ja, Gehen wir wir rechts. gehen rechts. Gehen wir gerade auf den Auf High Ground. Ja. Ja, wir können. Ah. Wahrscheinlich haben sie nichts dort oben. Ah, sie haben vielleicht einen Ana dort oben. Ja. Gehen wir rechts. Los, los, rechts. Los, los, los. Rein, rein, rein. Rechts. Rein, Wo? rein, rein, rechts. Rechts, Warte, High Ground. Los, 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 speed, speed, speed. Bis. Sie sind alle auf Punkt, sie sind alle auf Punkt. Okay. Ist okay, wir Ja, können gehen von wir oben von runter. oben, droppen. Okay, sind alle full, Kyle? Ja. Nein, noch nicht ganz. Fuck. Ah, ja, nicht fuck. noch. Hey, ich bin aber. Okay, du, dann müssen wir rein, wir rein. Right. D.Va Discord. Ich bin naded. Ja, mein Mann. D.Va, Ja. D.Va, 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 D.Va. Hallo. Ja, ist er rein, ist tot. Orisa, Orisa, nice. Okay. Rein. Nein. Tyre kommt. Ja, kein da. Tyre kommt rein. Lucio, Lucio, low. Ah, fick mich, ich hasse das. Lucio Discord. Egal, komm, das schaffen wir. Han. Nice. Komm. Nice. Das haben wir, komm. McCree ist noch main. Elias, wo Hab bist du? Am McCree Beta. Er ist one. Ah, ah. Ah, no. Okay. Okay, hol den rein ab, Lucio, hol den rein ab. Hol den rein dort. Du, den hast du McCree. Da. Hallo. Hallo, hold the Rein. Nein, da. Zu ihm Ich gehen. bin nach vorne gekommen. So, komm. Gut. Nice. Wo gehen wir? Habt ihr einen Angriffsplan, auf was ihr spart? Ah, Rechts. Ah, Angriff. Kommen wir rechts, ja. Rally. Ah. jeez. Kommen wir zurück, kommen Okay. wir zurück. Ganz ruhig, ganz ruhig. Ey, ihr habt 6 Minuten. Das langt um den Punkt abreißen und neu bauen. Easy. Spawn, Lara, komm zum Spawn. Ja, Voll nach. Nicht der Junkrat Feed einfach. Ja, das wäre schlecht. Wenn nur jemand stirbt, kommt Ach so. abholen. Weißt du, warte, Laurent oder wie der immer heisst, weißt du, wo man dort rechts zurück kann? Also man kann dort über die Mauer reingumpen. Ja, Ja, wir gehen über die Mauer, pretty los, los, common ja, knowledge. okay. Noch in dem Moment, Jan, du musst Rally voraus, voraus, rein, voraus. Los. Ja, und du weißt wegen. Full Speed, jetzt. Wirklich 100%. Wow, ich bin drüber. Los, Rally. Reinhard, Ich bin low. Ja. Rein Lucy, Lucy, Discord. Lucy, Jansch. Rein. Oh, ich bin am Boden. Huge! Schön. Bei mir sind Zarya. Hoppala. Ana. Wer ist noch? Ui! Tire low. Tyre, Nice. didn't get me. Jan, Du hast rein. Jan. Call the targets. Er ist low Was? gewesen. Irgendwas. Chill mal. Tracer. Tracer kommt auf Punkt. Ah, No recall. Tracer ist links. Tracer Discord. Nice. Lol. Good job. Lol. Das ist sehr gut gewesen. Ja, das ist gut. Dolly. Weißt du, es nervt mich. Nein. Hä? Der Ich Charge. brauche eine D.Va-Bombe, aber Zarya greift nicht. Ja, wir haben es dort noch nicht gehabt. Ja, aber ich habe damals am Anfang gefragt, bevor ihr gepusht sind, habe ich gefragt, was ist der Angriffsplan, was ist der Ultiplan? Die einzige richtige Antwort wäre eigentlich gewesen, wir machen gerade, wir sparen auf Grav Bomb. Oder Grav Shatter, irgend sowas, oder? Problem ist, sagen wir jetzt mal, der Push wäre schief gegangen. Oder? Du hast deine Bombe verbraucht, der Push wäre schief gegangen. Dann hätte er zwei, drei Pushs gebraucht, bis er wieder, oder zwei einfach Pushs gebraucht, bis er die Hure Bombe wieder gehabt hat. Mhm. Das ist so ein bisschen das, was ich meine. Du kannst das schon brauchen, wenn es wirklich Overtime ist. Fast schon. Oder Last Fight. Aber generell, nur weil ihr das Gefühl habt, ihr gewinnt den Punkt, heisst nicht, dass ihr den Punkt gewinnt. Ja. Oh, that was genius, thanks! Benutzt, der Satz ist so gut gewesen. Nur weil er. Halt euch trotzdem am Plan als Protokoll, oder? Vor allem bei so einer wertvollen. Also wertvoll, ja. Ist jetzt okay gewesen, funktioniert. Aber wenn es zum Beispiel jetzt nicht funktioniert, wäre das eine ziemlich hässliche Zeit geworden in den nächsten 2 Minuten. Ja. Ja gut. Sie haben gut Map Pick das Mal. Ja. Ja, kannst du noch. Ja. Sicher. Sonst kann ja der Horus. Ja, so würde ich sagen. Du spielst schon Off-Tank. Nein. Nicht? Wenn spiele ich DPS, Leute. Ich kann noch etwa 20 Minuten spielen, dann muss ich aufhören. Okay. Dann spiele ich Healer. Ja, über. Ja. Ja, auf welcher Map? Ja, sie mit werden. Wenn Sie dürfen. Ja. Dann müssen wir halt beschreiben. Oder einfach. Ah, stimmt, sie können nicht einfach wählen. Ja, sie müssen was schreiben. Oh. Natürlich Taco Map. Taco. Taco ist ja gut, aber. Alles Taco oder was? Taco sind gut. Taco Radis. Also. Aaron, bitte. Konzentration. Wenn wir. So, kommen Jungs, noch ein Spiel. Nachher Ja, das schafft. Easy. Hä? Ja, nein, Shepard. Ja! Let's go, dude! Let's go! Hoppla. Oh, ich denke, das ist. Ja, das Hoppla. Fast Hoppla. Elias, wenn wir. Easy, es leben sie nicht bis zum ersten Ja, Check. Frage, wenn wir. Wir müssen die Verteidigung machen, wenn wir drauf. Können wir im Angriff Dive probieren? Wir sind Defense. Are you sure about that? Yeah, try. Sag einfach, was ich spielen muss. Wenn wir 2-2-2 und Junko und Ash, also so. Ja. Junko Was, Widow. was, Wenn wir Ja, mal warte. versuchen, actually Dings in Verteidigung zu spielen, geht's. Da, go. Können wir? Weil dann könnten wir mal lernen, unsere Defensive Ult zu managen. Okay, stimmt. Ja, probieren Aber wir. die Racer nicht. Der Jaro, Racer. Ja, egal. willst du Ja. den Stier und die Zarya spielen? Nein, ist schon, aber Ist das Aim kaputt oder was? Was ich letztes Mal gesagt habe, legt euch auf die Chars fest. Ja, ich wollte sagen, Ja, das eben, sollte wir man haben ja besser nicht sagen, wenn der Horus im Chat ist. Horus haut euch sonst. Weißt du, vorne haben sie noch braggt, dass sie sich endlich entschieden haben, wer jetzt Ich hab gesagt, Zarya spielt. Gern Zarya. Ich hab nichts dagegen. Ah, Warum? Ich lasse noch so lange Goats spielen, bis es funktioniert. Oh. Mein Nein, Team warum? spielt seit 3 Monaten Goats, es funktioniert immer noch nicht. Also machen auf etwas gefällt. Ja, ich Ja. ja. Drei eigentlich. Wenn wir uns nicht mehr verstecken und so nicht. Was? Hat jemand gesagt, Goats wird weggepatcht? Ja, ich hab gesagt. Nein. Ich glaub schon. Also sie versuchen es, aber es wird nicht klappen. Ich glaub schon, der mal schon. Es wird sich wandeln, weggehen wird es trotzdem nicht. Weißt du, Ja, wie viel nicht müssen ganz. sie an der Sie CC bringen senden? tatsächlich, sie bringen einen Assault Healer raus. Like, that's not how you counter this. That's how you help it. Ja, echt. Ist halt so, das wird so Oh, viel fuck. besser. Ach du Scheiße, die Ah, ich Arme. würde sagen. Frage, was machen wir da oben? Ja. Gute Frage, mit Antwort, keine Ahnung. Also, wir verstecken uns da nach. Ja, und Gehen wir da. Ja, versteck. Nein, Lucio, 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 Lucio. Ah, ich will runterpuppen. Ja, das hat uns Okay, gesehen. wir droppen da aber bitte, da vorne. Jan, du bist vorder. Los. Du 3, Lutscher. 2, Rein, Discord. go. Go, Aber- go. Auf der Rein, auf der Rein, auf der Rein. Rein, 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 rein. Wo Oh, bin fuck. ich immer? Sorry, Discord. Das frage ich mich. Jetzt auch. Brigitte, Brigitte, Brigitte. Brigitte, Brigitte, nein. Rein, Discord, rein, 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 rein. Ah, weg. Darf Oder? ich dashen, Nein. Horus? Nein, nein. Nein. Zarya Sorry, no Discord. friendly. Bubble. Sorry, Discord. Nein. Okay. Ich schwöre, wenn du dashst, gibt irgendeinen bescheuerten Namen auf Discord. Schau, dass du nicht kannst ändern. Nice. Zurück, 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 komm ganz. Ich nenne ihn McDashface oder so etwas. Der Dash in Gehen wir da um Auto. die Ecke. Um die Ecke. Uff. Warten, lassen Sie kurz zur Fracht Mac right click. Okay. Nein, McDash. Jan, wo ist das Schild? Jetzt! Ina! Ina, Okay, Ina, Ina! Rein, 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 rein! rein, rein. Quick low. Rein, Discord. Okay, Über chill. half. D.Va half. Okay, push me. Rein ist low. Ja, wir pushen. Lucio ist low. Ball Camping, please. Ja. Down Camping. Okay, Wieder raus zurück, mit Speed, zurück, Speed, mit Speed. Speed, Speed. Sie haben auch weißen Shader. Nice. Okay. Wir haben Shatter. Wir haben nicht so viel Bomb, leider. Die haben wahrscheinlich eine Zarya, oder jetzt? Schau, Eine ich Zarya. kriege, Darf ich euch da helfen? Ich kriege die Die haben Grav-Bomb Baby, die haben Baby, die wir passen auf. Ja. Mach Schild an. Ich kriege die Grav-Bomb zusammen, nutzt da. Und vorher könnt ihr ja schon mal shattern, wenn ihr wollt. Ja, Vielleicht langt sogar für einen Wipe. Bubble. Rally würde ich auf jeden Fall drücken, sobald es anfängt. Ich bin kein. Sombra ist on top, Sombra ist on top. Ja, ja. Auf dem Highground. Ey, mein Schild ist Zarya down. no friendly. Ah. Rein, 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 rein. Fuck. Rein, Ich rein, mach rein. jetzt. Ah nein, okay. Never Okay, mind. zurück, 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 Ja. zurück, zurück, zurück. Ja, komm, komm. Lang auf Heilig. Au. Nein, Ja, ist gut. Jungs, Gib ihm. wenn ihr merkt, dass der Fight verloren ist, weil zwei Leute von euch fallen, sterben wenigstens auf dem Payload. Versaut ihnen jeden Meter. Ist viel lustiger, wenn es nichts Wenn wir machen. reingehen, wenn wir reingehen. Ja. Grav Ja, Bomb, los, ja, Grav ich- Bomb, Grav Bomb. Grav Bomb, los, Speed. Der ein. 2, 1, jetzt. Und die ist viel zu hoch. Ja, der ist viel zu hoch gewesen. Ana, Ana, Ana. Ah. Nice, Grav. Oh, nicht so nice, Graph, wenn das Ding explodiert. Nice Schild. Grav, ich mein Ja, ich bin gehackt, ich bin gehackt, ich bin gehackt. Zarya, Ah. Discord. Die war Discord. Die war auf Ja, Mac. du musst dich verstecken, komm. Ja, ich bin gehackt, ich bin gehackt. Einer. Du hast Egal, einen du kannst Orb. den Hammer trotzdem noch schlagen. Ja, Ja, aber nicht, wenn er stirbt. 10 Kilometer entfernt ist. Wenn ich wäre locker gestorben, hätte ich mich nicht versteckt. Sind ihr einfach mad oder lauft ihr extra mit Anti-Nadies rein? Also ich meine, ich könnte es schon machen, ist einfach dumm. Ich mach Shader. Nächster Zarya ist Discord und Half. Oh, fuck. Oh, der eine ist halt. Rein Ja, Discord. die please. Nein, hat's nicht gehabt. Sombra schickt noch hinter uns. Was haben sie nicht? Egal, lassen wir die. Warte mal, ich So, komm ja. von ihnen. Ja. Okay, mach. Sie haben mach, vielleicht mach. Shatter. Dann mach aber. Ja! Rein Zarya ist Discord. am Boden. Zarya, Zarya. Rally, Rally. Rein, der rein, der rein, der rein, der Rein, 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 rein. Sie sind im Boost, jo. Ah, Zweiter Rein, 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 rein. Rein. Nice. Rein, Hier, rein, hier, Zarya one, Zarya one. Zarya. Einer, schön. Boost Oh, Jungs, shit, ist on nein. point. Den ist Sombra. Ja, die ist trotzdem nicht. Nice. Good Ja, tracking, jetzt, dude. jetzt, Grab für letzte Fight, Grab für letzte Okay. Lucio, kannst du dich verstecken für. Nein. Versteck Ja. dich, Lord. Doch, Sie- mach das. Sie haben keinen Beat. Sie haben den Safe Shader, den Shader, den Sie haben Shader. wahrscheinlich Shatter. Für mich Beat. Sobald, ja, warte einfach wegen Sobald mir. EMP man, machst du Beat. Du wartest Ja. einfach dort drinnen, okay? Ja. Einfach warten, nicht rauskommen. Ich counter a Graph mit meiner Trance. Easy. Jetzt, jetzt, jetzt! Jetzt, Ich bin jetzt, jetzt! gehackt, ich bin gehackt, ich bin gehackt. Eieiei. Nice! Nein! Auf der letzten Ich bin Sekunde. gehackt. Besser als Behind. André, besser als André, muss ich sagen. Ja, Ja. Beim André bin ich immer schon tot, wenn der macht. Ich lieb's, ich hab genau den Satz gehört, wo so viel Sens falsch machen. Was? Guck mal, du counterst nicht Graph, du counterst das, was nachher kommt. Der Schon. Graph selber zieht sechs Spieler aneinander und macht sonst nichts. Die macht keinen Punkt Schaden. Ein Doch. Graph musst du nicht countern. Okay, fair enough, ja. Du musst da countern, wo nachher kommt. Stimmt. Wenn sie Graph machen, Warte, aber nicht in ja. Graph reinlaufen. Komm mit dafür, komm mit dafür. Wo Ja, sind das sind alle noch weg. Machen wir Graph Shadow oder Graph. Graph, ja genau. Machen wir Graph Bomb. Graph Graph Bomb. Graph Bomb. Probieren. Lara, versucht irgendwie den Main Ja. Tank zu pumpen. Okay, sind alle da? Ja, probier Ja, den versuch Main es. Tank und den Ja, Grad das ist aufzuschauen. Na egal. Los, wir Das ist. Ja, das ist auch egal. Gehen wir, gehen wir, gehen wir, gehen wir, gehen wir. Sagen wir behind. Ari, Los, los, mit mir rein, mit mir rein. Rein Discord. No bubble für ihn. Big, Rein, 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 rein. Kein Bomb, kein Bomb. Rein, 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 rein. Nice. Immer noch Ich bin rein. low. Gut. Du hast meinen Orb schon die ganze Zeit. Meine Diva on point. Ich bin dead. Ah, Wieso haben die Bomben nicht benutzt? Weil schon alle low gewesen sind. Weil es auch so gelangt hat. Aber jetzt haben wir dafür nichts mehr zum Pumpen damit Combo. Jetzt kann das einfach rühren, ich hätte sie trotzdem gebraucht. Manchmal ist Overkill auch lustig. du musst einfach während dem Teamfight. Elias, mach sie in die Luft, aber nicht hoch, ich kann der Eigentlich hättest du da, schon komm nach dem da, Shader komm können da. machen. Eigentlich ist Graph überflüssig gewesen. Ja. Der Shader ist massiv gewesen. Ja, Die ist haben eigentlich nichts, gut. die sind alle hinter der Pracht gewesen. Okay. Jan, Sie haben wahrscheinlich wieder Graph, oder? wenn Teil vor dir ist, probieren als Dash. Ich aber- countere los, das Jan, nach Elias, dem Graph. Mach, Ja. Diva kommt von hinten. Ryan Discord. Sorry, no friendly. Oh, Oh fuck, ich bin gehackt. oh. Oh fuck. Ich bin schon wieder gestunt, mach. Nice, nice. Keck. Achtung, Sombra ist behind. Oh, da bin ich purple. Die haben Pick. Sombra low. Sterben auf Payload, sterben auf Oh. Payload, wenn sie sterben. Ja, ist spät. Zuerst Oh, lol. dann irgendwie. Ah! Ah ja, dort nicht. Wartet, ich gehe noch reingehen. Noch reingehen. Nice meine Responses. Noch nicht reingehen. Gehen wir da, was? Wir haben Shadow und bald Graph. Los, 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 Mensch. Jan, komm, komm. Hol dir Ja. ein Item. Jetzt Speed muss ich noch machen. Ja. Los, los, wir müssen gehen. Gehen, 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 gehen. Ich bin da, ich bin da. Ich bin hack behind. Ah, fuck. Ich bin fast tot. Ah! Ja. Ah, Ich bin nicht. Da rein, da rein, da rein, da rein. Okay. Ja. Ich brauche Einschlafen, ich brauche Nein, Heilung. Nein, auf mich. Ich brauche viel Heilung. Ah. Ich brauche viel Liebe. Er graft für nicht. Will ich auf Punkt sterben oder aber gut. Komm, Ja, jetzt ist fertig. Komm, ah, okay. Ah, schön. Flug zurück! Ja, gang weg, sonst bist du gestaggert wie Das mit ich. dem Reinhard ist richtig Oh. pink. What? Fuck, ich hab die Ich hab geheilt. 150 Leben gehabt, als ich aus dem Mech bin. Ey, wir haben die geheilt. Also ich Okay. warte mit Grab auf Diva. Ja. Ja. Elias, du Was haben sie noch? Ich hab einen EMP, oder? Nein, ich hab einen EMP. Ah, fuck, ich. Ah, nein, jetzt. Doch, sie haben einen EMP. Und sie hat gelernt. Sie haben Nein, es ist keine schon- gelernt. Das ist immer noch. Ich weiß richtig gewesen. Doch, das ist So. richtig gewesen. Du schmeißt die und nachher kommt der EMP. Haben sie es nicht gleichzeitig gemacht? Ja, okay, Nein. der ist los. Okay. Ah, Autsch. Du rührst die Bomben rein. Und dann, wenn der Gegner anfängt sich streuen oder was auch immer, oder Hinter Deckung Schild nehmen, oder machst du den EMP. Alles andere ist predictable. Ja, das schon. Wenn du EMP machst, wenn die Bombe fliegt, denkst du dir so, oh, lol, ich habe eine Minute Zeit zum Weglaufen. Not smart. Leute, ihr müsst gar nicht nachdenken. Wir machen Goats, bis wir es können. Ist meistens meine Wörter, aber jetzt würde ich nicht mehr. Du kannst auch Dive spielen auf der Map. Aber Easy. das Können wir sie spielen nicht Goats und Dive gibt Goats. Schau mal, das ist eine Map mit einer Million High Ground, zumindest auf dem ersten Point. Auf dem zweiten eigentlich auch. Ah, okay. Und High Ground fickt halt Gold. Wenn ihr was Cooles wollt spielen, spielt ihr Genji Sombra, die beiden Dive Tanks, Anna und Lucio. Das ist Oh, ja. fick lustig, weil ihr habt gefühlt eine Million Ult-Kombis. Ihr habt EMP Blade, ihr habt Nano Blade, ihr habt Nano Aff, ihr habt EMP Bombe. Nano Aff ist ja Ja, mach auf, nicht zu Nano nah, auf. bitte. Nano auf ohne Ah, Ult. Nano, ah, ja. Dann. Wenn's Nano engage, ist behindert. Ja. Ja, gell. Wenn Ja. Vor allem wenn neu genannte nicht auf denen drauf. Ja. Genau. Ja. Ich hab gemeint Mini-Ult und dann. Sie spielt auch was Lustiges. Nein. Nein. Wenn du deine Ult zündest, wenn ich dich nano, dann hau ich dich. So etwas von Bastion. Besser Nein, Hundertprozentig. Beste wäre geil, das ist Auto-Win. Ja, immer einfach drauf. Ja, McCree? Ja, McCree, ja. Ja. Und machst Cinematics auf Bäume oder warum McCree ist rührst du dich top. einfach raus? Hey, wer? Sombra, hinter uns. Ja, und Sombra. Nein, Obis, left. Obis, Obis. Oh, die. Sombra kann nicht weg. Komm. Elias, komm. Wahnsinn. Nice. So. Gehen wir. Jan, Elias, auf McCree. Hash, Hash, Hash. Ja. 3, Jetzt. 2, 1, go. Da ist niemand. Super. Bestes Dive, egal. Okay, geil, Jan, ändern. Jan, hinten Anna. Der Call ist gut, einfach ein bisschen langsam gewesen. Er ist ein bisschen Ja, smart. voll. Okay. Okay. Go, go, go. Go. Dana. Dana Ryan ist Pillar. low. Brian kackt. Brian hat keinen Charge. Ah, ich bin rausgegangen. Ich bin auch out of my. Ah. Raus, kommt raus. Ah. Raus, raus. Kixi, weißt du, was deine Hauptaufgabe ist als Diva beim Dive? Wenn du es nie geht. Du musst in Matrix, du musst schauen, dass er nicht gesleept wird oder so etwas. Ja. Wenn der schlaft, sind ihr Muerte. Du kannst schon ein bisschen angreifen, aber viel Damage machst du eh nicht. Generell kannst du Rockets Matrix machen oder so etwas, aber mit den Shots machst du gar nichts, solange du fliegst. Benutzt lieber Matrix, damit Winston verreckt. Ich gehe den Ryan hacken. McCree ist top. Ja, Wir könnten McCree ist vielleicht top. diven. Jan. Falls er Nein, noch ist dort ist. du wieder. Ah, ich bin gehackt, ich bin gehackt, ich bin gehackt. Sombra, Oh, low. die Stomper ist low. Danke. Okay. Okay. Denkst du, kannst Blade farmen? Gott, wo ist einer, wo ist einer? Wer Sombra, sag, wer Ja. Wo ist Anna, wo ist Ja. Anna? Sombra, wo ist Anna? Anna ist hinter dem Rhein. Ich stehe beim Brunnen, hinter dem Brunnen, hinter dem Brunnen. Okay, Jan. Los, über der Warte, warte. Reinhard. Los, Easy, los. Ja. Anna, Anna, Anna. Oh, fuck. Der war Ja, smart. also. Der war pretty smart. Was ist die Idee? Was machen wir als Nächstes? Das Nächste machen wir Nanoblade. Gut. Müssen wir aber Aber sehen. kannst du den Lucio hacken? Der hat Fuck. Du Stirb musst fast nicht. den Lucio hacken, sonst ist nicht so viel. Ja. Kannst du Gehen wir Lucio durch. Versuch's. Gehen wir da unten durch oder? Der Mach's so, versuch den Lucio hacken. Wenn es nicht geht und er zieht den Beat während der Nanoblade, drückt der EMP nicht rein. Weil EMP negiert sämtliche Temporärschild. Ja. Ja, Ich weiss. Okay, los, los, los. Warte, Ich warte, bin warte. hacked, Jetzt ich gehen bin wir auf hacked. Lucio. ja. Ich bin halb tot. Au. Ah, fuck. Komm, zurück, zurück, zurück. Lucio, du musst mich peelen. Nein, du musst nicht um die Ecke stehen im Free Fire Modus. Gang hinter die. Ja, okay, aber der Lucio muss mich trotzdem peelen eigentlich. Der Lucio ist Ja, nicht ja, der Tank. Anna. Wobei, das ist ein Fire Strike, gewesen, der hätte ja so gefickt. Ja. Da hätte der Lucio nichts gemacht. Okay, Ja, Achtung. ready? Oh fuck, komm. Ja, okay, los, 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 los. Warte, warte, warte. Ja. Kannst du den Lucio hacken? Gehen wir auf den auf den Lucio jetzt. Warte, Nein, warte, gell. warte, warte. Ja, wir müssen jetzt etwas machen. Ja, Was machen! mit uns? Ah, nein, er ist gehackt, er ist gehackt, er ist gehackt. Sorry, asleep. Ah fuck. Das ist Nice. Huge! Okay, rein, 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 rein. Kein D.Va-Bomb, kein D.Va-Bomb. Punkt, Punkt, Punkt. Das haben wir, das haben wir. Ihre Lucio hat Beat. Oh nein, jetzt bin ich Nein, wieder ohne der, Mech. ja, Huge Speed, Alter, huge Speed! Mach auf den Beat EMP von ihnen. Wenn's mal. Nein, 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 EMP, Oder EMP, vorher. EMP. Zuerst Ja. D.Va-Bomb und nachher. Ja, Genau. Mann. Warte, warte, Combine the EMP. warte, warte. Wo Oh, sind sie? lol. Ah, What? Ja, ich bin tot. Ich bin hinter ihnen. Der Shadow, Ja. What the fuck? warte. Impressive. Ach, die gehen keine Lust mehr. Ah. Jetzt haben wir uns das Du kannst letzte in 5 Map. Minuten keine Lust mehr haben, jetzt bist du fertig. Drei Bombe und EMP. Okay, Bomb EMP. EMP Bomb. Also. Also eigentlich könnte ich es jetzt da reinschießen. Ja. Ja. Diven wir mit der Bombe. Warte, warte, warte. Easy. Sie gehen jetzt Bist du ready? Ja. Oh! Nice, huge. Nice. McCree? D.Va, D.Va? McCree im Häuschen. McCree? Ana, Oder low. Dana. Wieso? Der ist doch gehackt! Don't stagger die Jan! Lol. Stagger, stagger. Nein, nicht Schaden machen lassen, sondern stagger, das hat keinen Ja. Wert so staggern. Holy shit. Du musst Zum weg, ersten Mal sonst sie macht sie komplett. Schaden und dann hat sie wieder Ult. Ja. Lucio zurück, Ach, zurück. da einer kommt. Was einfach da ist gehackt. Oder das andere auf dieser. Okay. Er ist Nano. 71. Okay, das ist Der hat wieder. Heino, der hat Heino. Wo ist ihr Ja, ich kann den Oh, blocken, Top, aber der das ist ist top. nicht Auf der. Oh, linken ich Seite. brauche alle. Hinter, guck mal, hinter dir. Hinter dir, hinter dir. Ja. Ah, da ist er. Ah. Einer gehackt. Ah. Ja, Gute komm da, Kombo. komm da. Ich bin schon wieder gehackt, Minion. Ja, das ist okay. Das ist Schnell okay. sterben, regroupen, alles easy. Ja. Wir haben für den nächsten Fight haben wir vielleicht Nanoblade. Das schaue ich Ja. dir. Ah ja, wenn ich dich heile, dann schon. Kannst du den Nein. Teil, Ach, Digga, verpiss dich doch. den Lucio nochmal hacken, bitte? Ja. Aber den Gang jetzt schon für dich. So gut. Okay. Wer ist McCree ist vorne? top, right? Vielleicht kann man noch. Okay, gehen wir rechts, gehen wir rechts, gehen wir rechts. Kann man rechts. Wer Elias, komm. Du musst sagen, wenn jetzt. Komm, Jan. Shit, der falsch! Hast du Ah. ja schon. Nanomi, Nanomi. Ich kann nicht, ich bin out of range. Easy. Elias, rein! Ah, Okay, ich nehme noch dich. Engage. Ja, genau. Rein, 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 rein. Gewinn, gewinn, gewinn. ja, Ult. Alle purple. Oh, what? What? What the fuck? Ich kann nicht. Ah, du. Hä? Du bist Hä? F9. Nein, F. Rein asleep. Oh, fucking hell. Okay, Oh, das Dive ist noch nicht so gut. Nein, jetzt. Ja, okay, ich tu Sombra. Sehr Ja, aber kannst du nicht beschützen. Yeah. Ich mach zwei Kills, aber das hat keinen Wert. Nein, ich bin out of position gewesen in dem Fall. Hey, ich hab das nicht gecheckt. Er hat. Ja, so, ich hab gesehen, Sombra hackt, ich hab gesagt, mach Ult, aber Ich hab aber cool gedruckt und er hat auch die Waffe weg da. Dann bin ich gehackt gewesen und dann, ja. Also ich muss dann jetzt langsam aufhören. Ah, Ja. gut. Gehen wir. Jo. Ja, eben, ich meine, hat einfach alle Dinge so. Egal. Hallo. Yeah, permissions. Salut. Ja, jeder muss anfangen. Haha, ich habe das Gefühl, jedes Déjà-vu. Also, eure Hack. Nein, wir machen es sonst so ganz einfach, weil ich hasse es, wenn gewisse Leute nicht dazu kommen zu reden. Wir fangen beim Archangel oben an, weil wir haben das ganze ABC, von dem her können wir einfach von oben gegen runter gehen. Aaron? Darfst du anfangen Aaron? reden? Ja. Aaron. Ja, du musst anfangen. Ja, was. Guten Morgen. Hallo. Ja, was genau muss ich sagen? Du musst jetzt sagen, wie War du gut das gewesen, heute war ne- empfunden hast. Was Nee, machen besser? was soll ich mal sagen? Ja, genau. Ja. Was willst du? Schau, du musst nicht mal ein Diktat halten, Hauptsache sagst du etwas. Nicht jeder muss 10 Sätze machen, 1, 2 Sätze lang und auch. Ja, das Gefühl bei uns ist einfach das Problem manchmal, dass wir nicht richtig zusammenstehen oder dass einer einfach rausgeht. Ja. Was bist du da? Come on. Come on, Jungs. Ja, ihr lacht einfach, aber macht einfach mal am Stück, immer wird so viel Zeit verschwendet. Wenn einfach jeder 1, 2 Sätze macht, sind wir in 5 Minuten weiter als zwischen 20 Minuten. Ja, okay, dann mach ich. Also ich habe gefunden, dass bei uns, also bei die Team Igel. Eagle, genau. Das bei Team Eagle, das auf Dorado dive, das ist eben, ja, das ist recht lang haben wir auf alles gewartet und so. Hätte ein bisschen schneller müssen gehen. Ich habe das Gefühl, wir haben viel zu spät Fair gekannt, vor allem auf der ersten Map und auf der zweiten Map auch. Nein, einfach auf der ersten Map vor allem. Und teils haben wir zu spät Sachen geholt, wie, keine Ahnung, dass wir einen Speedboost abhaben und dass wir können dann gehen oder was auch immer. Shot Call, das müssen wir auch verbessern. Ich meine, praktisch 90% ist Reinhard gewesen. Die anderen 10% sind Brigitte gewesen. Du meinst Battle Calls, nicht Shot Calls? Battle Calls. Battle Calls, tut mir leid. Das ist doch egal. Ist doch scheißegal, du weißt, was ich meine. 5. Ich mag Züge. Nö, keine Ahnung. Wer von heute hat das denn gespielt? Hat was? Sen? Ja. Das bin ich gewesen. Ich weiss nicht, als ich Sombra gespielt habe und ab und zu hinter dir gestanden bin, ist dir das scheißegal, wenn ich dich umlege und auf dich schiesse? Könntest du dich auch ein bisschen wehren? Ja, come on. So ist es mir vorgekommen. Ich mein, so ja. Okay, guess I gotta die. Ja. Und ja, das war da gewesen. Du hast eine gute Sombra gespielt. Ja. Für mich hat es ja dann nicht gelernt. Ja, ich muss als Lucio einfach ein bisschen mehr schauen, wenn ich meine Sound Barrier einsetze. Also meine Ult. Ult Management. Alter, die Stimme darf noch ein bisschen lauter sein. Die kann nicht lauter werden. Das schreist von mir aus. Ich schreie ja schon halb. Dann tut die Sensitivität auf. Habe ich auch schon zuoberst. Hast du Dann stellt ihr doch alle ihn einfach höher. Ich bin zuoberst oben, ich kann nicht mehr machen. Nee, ich meine dich, ich meine uns, die mit dir im Team sind. Also für mich ist schon Look genug. Ja. Da ist in deinem Team. Er geht einfach runter, weil sonst der Rest vom Team hure laut ist, vor allem der Simbo. Ja, alle hallo. anderen ein bisschen leislicher stellen. Aber Ja. Also ich habe das Training der Selra Ich habe und Team Eclipse vorgeschlagen gehabt und seitdem läuft es schon ein bisschen besser, dass einfach mal alle versuchen, das Feintuning von ihrer Sensitivity machen, damit einfach für jeden jemand auf der gleichen Lautstärke ist. Und das haben nicht alle. Das macht auch schon viel aus. Mhm. Der Simbo ist zum Beispiel bei mir sehr leislich. Was? Ich kann manchmal im Game halt minimal laut werden. Okay. Weiter, Breaker. Was hast du jetzt gemacht, Breaker? Nicht. Okay. Ja, Breaker, was ich jetzt einfach bei dir so kurz trotzdem mit reinschieße, ist, du musst im Fall Lucio mal ein bisschen anschauen, wirklich ein bisschen. Keine Ahnung, ich mache ein Custom Game, geh ein bisschen solo rumskaten, schau 1, 2 Videos an, weil es tut mir teilweise, es kommt einfach so vor, dass du 50 bis 75% von der Zeit etwas machst, aber gleichzeitig nichts machst. Weil du eben so Tunnelblick starr in eine Richtung, einfach da. Du schaust nicht, versuchst nicht auf dein Team achten, dies, das. Du musst da mehr das Gefühl bekommen. Du tust dich zu wenig mit Lucio auseinandersetzen, habe ich das Gefühl. Gut, ich habe die letzten 2 Wochen nicht schon Videos angeschaut von dem Channel, wo du mir geschickt hast und alles. Das ist schon mal ein Vorteil. Das ist Und sehr schön. ich habe auch schon Custom Games gemacht. Zwei, wo ich ein bisschen Maps angeschaut habe und Gut, alles. dann bin ich wahrscheinlich bis jetzt noch nicht zufrieden und möchte sehen, dass du es noch besser machst in dem Fall. Ich bin dran. Gut. Hey Samuel, Ich sage nur was zum Gesamtteam, was mir so ein bisschen gefallen hat und was nicht. Was mir bei euch gefallen, euch merkst halt so ein bisschen, ihr seid mechanisch relativ gut drauf. Ich habe immer so ein bisschen gesagt, was mich ein bisschen stört. Oder? Ihr habt teilweise keine Koordination, also sprich, ihr redet zu wenig. Ihr macht dann drei oder vier Mal Shadow und nachher kommt kein Target Call, zumindest am Anfang nicht, oder? Oder dann haben wir den Reinhard, der das Gefühl hat, YOLO, ich charge rein, who the fuck cares? Und nachher brauchen die sämtliche Defensivressourcen, um den Reinhard wieder rauszubringen. Das ist so ein bisschen, ihr spielt teilweise ein bisschen, ja, ich sag's jetzt mal ganz ehrlich, ich spiele ein bisschen risky. Ihr könnt schon um den Reinhard herum spielen, dass der ein bisschen aggressiv spielt, aber einfach eine Million Mal reingehen ist bescheuert. Das Ulti-Tracking hat mir relativ gut gefallen, ich muss einfach noch ein bisschen mehr melden, oder? Also sprich, ich kann es halt. Ihr habt schon gewusst, was ab ist, aber ihr hättet jetzt nie selber daran erinnert, was ab ist, oder? Also sprich, ja, wir müssen fragen, wisst ihr, was sie haben? Und erst dann sind die Calls gekommen. Ich würde sagen, grundsätzlich funktioniert es relativ gut, aber ich muss wirklich am Calling arbeiten. Untereinander. Es ist besser als auch schon, aber da ist noch ein Stück Arbeit vor euch. Also ich jetzt einfach noch reinschießen, weil es betrifft beide Teams. Ihr relied einfach immer sehr auf eure scheiß Kombos. Und wenn die Kombos nicht gehen oder Kombos da, entweder klappt die Kombo und ihr macht schön weiter oder die Kombos klappen nicht. Ihr müsst versuchen, damit ihr eben auch ein Gespür für die Calls bekommt, untereinander kleinere Kombos oder Strategien üben. Keine Ahnung, eben, es ist so Zeug wie simple bei Vortex. Wenn Pharah barraged, sollte sie eine Bubble haben, beide sollten miteinander reden. So ein bisschen das Zeug, zum Beispiel, dass eine Zarya ihre Bubbles geholt oder wie lange sie Cooldown hat oder dass sie überhaupt eben Bubble draussen, so etwas ist wichtig. Und einfach anhand von jedem. Das hat jetzt Eagle gemacht, kein Fall. Ja, ich rede jetzt vor allem von Vortex, Ah, okay. weil ich habe ja bei Eagle nicht richtig gesehen, was sie geredet Ja, haben. ich kann es nochmal sagen, ich folge beide Teams. Einfach das ist wirklich wichtig, dass ihr schaut, dass auch kleine Sachen geht. Eben, immer so deep überlegen, so, ja, wir machen Grav Bomb, keine Ahnung, der Reinhard blockt. Ihr seid auf einmal blockiert, aber ihr könntet das so kleine Sachen machen wie, keine Ahnung, ihr macht D.Va-Bomb, der Reinhard steht vorne rein, ihr boopet gegen eine D.Va-Bomb, der Reinhard weg, wenn er schon keine Bubble kann bekommen. So kleine Sachen ein bisschen umspielen, damit ihr überhaupt für ein Call füreinander Dings bekommt. Weil ihr macht, wenn ihr Calls macht, meistens einfach so, eben, dummy, unnötige Calls, wie am Breakers ist scheiße, Reinhard One auf Anubis, wo ich gesagt habe. Okay, Killer Keks, du bist. Ja, also meine D.Va-Bombs sind heute irgendwie gefühlt relativ schlecht gewesen, also der Mehrheit, finde ich. Aber sonst, wir haben, wie Horus auch gesagt hat, eigentlich Ulti-Tracking meistens gemacht, aber halt ab und zu nicht gesagt, ja. Ja, also ich finde, wir sind schon sehr viel besser, was das Calling angeht, auch wenn es immer noch relativ schlecht ist. Bei Vortex, ein paar von den Kombos sind richtig sweet gewesen. Vor allem zum Beispiel EMP plus McCree, das hat jetzt richtig gefickt. Mein Zen ist. Ich habe mich so fest auf Ana konzentriert, dass mein Zen ein bisschen darunter gelitten hat. Das heißt, das muss ich noch ein bisschen anschauen. Aber ja. Eins. Jo, ich fand heute hatten wir, also Team Vortex, bei einigen Karten mehr Glück als alles andere. Wie zum Beispiel gerade eben Anubis. Da hätte man eigentlich gar nicht den ersten Punkt verdient. Und ja, sonst finde ich einfach, wir sind zum Teil halt wirklich noch einfach arschlangsam, wenn es irgendwie geht zu regroupen oder rauszugehen oder einfach mal so simple Sachen zu machen. Da müssen wir halt wirklich mal anschauen, dass wir wirklich mal schneller uns in Bewegung setzen. Warte. Ja, ich rede nicht mit euch, sorry, das ist nur ganz kurz. Okay. Du hast Reinhardt gespielt, oder? Eins. Ja. Bei dir ist es so ein bisschen, was mir noch aufgefallen ist, du bist voll auf Eichenwalde, du bist so oft einfach gepinnt worden. Ich würd, gewöhn dir an, dass, wenn ein Reinhardt chargt, dass du gegen chargest. 3/4 von diesen Charges, die der Ding gemacht hat, wenn du gegen charged hättest, wäre der Reinhardt von Eclipse einfach umgekehrt. Von Eclipse, Entschuldigung, von Eagle einfach umgekehrt. Der hat nichts gemacht, wenn du einfach gegen charged hättest. Weil er ist balls deep in eurem Team rein, oder? Und du musst einfach nur gegen chargen und er verreckt halt literally, weil er nichts kann machen. Also wenn sieht, dass ein Reinhardt findet, ich charge jetzt, weil ich bin Big Brain, Reinhardt, dann punish ihn dafür. Gegen charge. Charges konnte ich aber ohne wirklich dagegen machen, selbst wenn ich dagegen gecharged wäre. Gerade eben zum Beispiel, was war das, Lijiang. Da hätte mich einfach die Pharah komplett gefickt, da wär ich Ich meine, Ja, wo ist der Support von deinem eigenen Team? Ja, eins. Ich habe viele Bubbles gehabt. Und das Problem ist auch viel gewesen, dass du, wo du gegen Reinhardt vorher gefightet hast und pinnt worden bist, habe ich dir oft Bubble gegeben, aber leider zu früh, weil ich dachte, du bist am Fighten, du bist nicht am Chargen. Ich hatte dir am Boden easy einen Bubble gegeben. Und dann komme ich führen mit meinem Body, meine Bubble drauf, du bekommst kaum Damage dort drin. Wenn du noch Healer mitspielst, das ist nicht das Problem. Und nachher dann können wir geordnet zurückgehen. Aber wenn du chargest, dann können wir dann nicht mehr groß. Also, Ja, nee, wir haben nicht über meinen Charge geredet. Wir haben drüber geredet, dass ich die ganze Zeit Wenn du gecharged werde. charged wirst. Ja, und dann gegen Charge. Darf ich einfach ganz schnell? Schau, der Simbro ist eine relativ starke Zarya. Er weiß, wenn er dich bubbeln muss, oder? Wenn du gegen chargest und du sagst eben zum Beispiel, Pharah bumst dich, du hast eine Zarya hinten dran, die dich kann rausholen aus der Situation. Selbst wenn nachher Pharah will einen Schuss auf dich setzen, ich bin mir ziemlich sicher, deine Zarya bubbelt dich, wenn du gegen chargest und damit eine Sekunde am Boden liegst. Dann stirbst du auch nicht. Weißt du, was ich meine? Du musst ein bisschen mehr auf deine Zarya vertrauen. Einfach wirklich, Es weißt ist du, nicht mal wenn er Vertrauen, es ist das, was ich gesagt habe mit Zarya. Bubbles reden und auch nacheinander fragen. Ja, Pharah, das wo stimmt. barraged oder umgekehrt. Das ist genau das, wo ihr einfach fehlt. Es ist, wenn ihr reingeht, es ist auch das, wie gesagt, alles, was da gesagt wird, das habe ich davor auch im Spiel gesagt, Simbo, die Hälfte von deinen Bubbles sind einfach Randoms auf deine Mates. Brauch sie zum Cleansen, brauch sie eben zum Leute reden, aber dann miteinander reden. Ihr redet meistens nur miteinander, wenn ihr eure Ult-Kombo braucht oder sagt, was ihr macht mit der Ult, aber es ist einfach zu wenig miteinander. Wie gesagt, Feintuning, auch ein kleine Sachen schaffen, eben so simples Zeug. Nächste. Mopo wäre, glaube ich, nächst. Also, man darf auch etwas zum anderen Team sagen, oder? Ja. Ja. Also, ich finde, auf der ersten Map bin ich als Pharah, wie schon gesagt, zu wenig contested worden. Ich hab nur, also bei mir ist nur Barrage gegessen worden von D.Va, mehr nicht. Ja. Eben, was wir auch heute ein bisschen speziell angeschaut haben, ist ja, dass wir wie zurückgehen, wenn die Gegner reinpushen, dass wir einfach nicht komplett wegpusht haben. Das ist nachher auch ab und zu relativ gut gegangen. Aber was ich heute hauptsächlich wieder gemerkt habe, ist, gewisse Leute haben den Salzstreuer aus der Küche mitgenommen. Das sollte einfach in der Küche bleiben. Schöner Satz. Kurz, jetzt eben nochmal zu sagen, das sage ich auch Eclipse, wieso müsst ihr in einem Scrim triggern sie? Es ist ein Scrim, nichts hängt davon ab, es ist nicht mal ein Quickplay, es ist nichts. Hängt es einfach, aber teils Leute reagieren wirklich so und ich möchte nicht auch jedes Mal, also jetzt bei euch weniger, aber ich rede von anderen Leuten. Dann auch nicht jeden Tag, ich habe einen schlechten Tag, ich habe einen schlechten Tag oder es läuft nicht so, ja, das heisst, kein Grund, du solltest chillen zum Beispiel. Jemand, wo sehr weit oben steht in dieser Organisation, da tut auch oft extrem gern immer nur laut reden und ragen. Aber Ja, das sind Winning Matches. Eben, wie der Seher sagt, nicht das Salz streuen in der Dings, in der Küche. Fahren ein bisschen runter, Simbrund geht und dann ist alles gut. Ja. Sogar der Horus raged weniger fest als früher. Und wenn es der hinbringt, bringe ich das auch noch an. Also komm jetzt. Eben, und vor allem auch wenn es Calling anbelangt, es ist hure unangenehm, weil also hure salzig sind, dann noch irgendwas probieren zu callen, weil es kommt sowieso die ganze Ding, was, nein, dies, bitte lasst es einfach, danke. Ihr könnt gerne nach dem Training mad sein. Während dem Training ist man nicht mad, das ist ganz einfach. Ja gut, aber dann gehen wir nachher zusammen einen Comps durch, weil es tut mir leid, es haben mehrere Comps. Ich habe das Gefühl, es sind fehl am Platz gewesen, die Runde. Und die habe ich, ja, da tue ich das Genau, nicht während dem das ist Scrim eben sagen, aber dann das sage ich das Wichtige, jetzt am Schluss. Dann schaut das mal an und dann miteinander reden. Eigeninitiative ergreifen ist bei Teams wichtig. Nicht jedes Mal einfach warten, dass irgendjemand kommt und euch sagt, was ihr machen solltet. Auch bevor das Spiel anfängt. Nicht Comps einfach direkt in der Lobby anfangen zu besprechen, sondern die haben vorher Zeit, das Zeug ein bisschen anschauen, vielleicht am gleichen Tag, aber am anderen Tag, spielt eigentlich keine Rolle. Aber wir lassen einfach teilweise viel zu viel Zeit, das gar nicht richtig besprechen und wenn es besprechen, dann eben im Fight drin. So Zeug. Wer ist jetzt dran, der Reto? Ich bin gerade gewesen. Der hat jetzt gerade. Ah ja, fuck, Ja. okay, ich meine der Simbo. Wer hat bei euch, also soll ich einfach noch reinwerfen, wer hat bei euch D.Va gespielt? Ich. Was ich noch gefunden habe, vor allem, warte, zweite Map. Ich habe null Angst vor dir gehabt, auch bei Graphs. Ja. Das habe ich, also dort habe ich einfach das Gefühl gehabt, da müssen wir vielleicht noch schauen, weil ich habe wirklich, ich habe nicht einmal mitgeschaut, dass du D.Va durch warst. Weil ich habe immer, du hast so schnell deine Matrix gebraucht und wieder auf Cooldown gehabt, vor allem mit diesen 2 Sekunden ist es so einfach. Musst du irgendwie schauen, auch, dass du mit dem Team kannst zusammenarbeiten. Und sonst bei unserem Team, ja, eben das langsame Movement ist ja wirklich eines der Schwächsten gewesen. Jetzt auch, ich bin immer noch am Überlegen, wenn wir schauen, ob wir einen anderen Lucio Call haben, weil zum Teil eben zusammenstehen, dann kommt 3, 2, 1 und meistens sind wir dann schon am Loslaufen, weil es einfach wir schon so viel Zeit. Ich kann auch das Bippo aus Boga. Schorsch, Mischa, Simon 1 und Killer Kicks und oh, Minky, oh Mann. Wer ist noch Tank bei euch? Big Neil. Der Big Neil. Big Neil. Schaut mit mir nächste Woche. Ich habe darauf gewartet, bis ich von allen ein Ja bekommen habe, dass sie einigermaßen Zeit haben. Und bei Eagle nehme ich jetzt auch an, dass sie Zeit haben. Machen wir nächste Woche mal mir siebte ein Custom Games, wo ich mit euch ein, zwei Sachen betreffend Tanks anschaue und den Dive Tank spiele. Perfekt. Ich bin dann mal weg, ja. Easy. Bye. Ciao. Merci vielmals. Tschüss. Wally, ist dir etwas aufgefallen? Hast du noch geschaut gehabt? Nein. Ist alles schon gesagt worden. Gut, jetzt komme ich einfach noch geschwind zu der Der Rex-Feld. Vortex. Ich mache euch nicht riesen Rede, ich sage euch ein paar kleine Sachen, weil wenn ich euch mit Sachen überhäufe, könnt ihr euch dann die Hälfte eh nie merken. Ja, und du bist einfach zu ruhig gewesen. Ich habe dich viel zu selten gehört. Du hast wirklich wieder literally fast gar nicht geredet. Breaker, du schau einfach ein bisschen mehr auf dein Team und red ein bisschen mit deinem Team. Dass jedes Mal irgendwo anders stehen und dann sagen 3, 2, 1 Speed Boost, dass alles könnte ein bisschen flüssiger laufen, wenn du auch das Zeug ein bisschen in die Hand nimmst. Und versuchst eben das Team in dem Radius, wo ich letztes Mal bei beim Movement Training gezeigt habe, dass das auch eingehalten wird. Das Ausschwärmen und wieder zusammenkommen und nicht komplett aufsplitten und 1 bei 1 gepickt werden, Lucio direkt in der Frontline oder so. Ja. Eins, behalt bitte einfach Übersicht darüber, wie du stehst und wie dein Leben ist, weil du bist so oft am Fighten gewesen und du hast einfach rumgewirbelt und hast null Gefühl gehabt, wie die Situation ist und wie dein Leben ist. Mhm. Wenn du merkst, es fällt dir etwas auf, dann redest du mit ihm. Einfach gezielt sagen, Jungs, ich gehe ein bisschen schnell down oder irgendetwas, wenn das Game fertig ist und das kurz anschauen, wie können wir das besser machen, was kannst du besser machen, was könnte das Team machen, Backup, eben Saria Bubble im richtigen Moment, so Zeug. Selra, du bist auch um dich herum eigentlich ziemlich ruhig gewesen, was ich gut gefunden habe, ist gesehen, wenn Nade out ist und alles. Du hättest deine Nades auch können aggressiver benutzen. Weißt, wenn wirklich deine Heal stimmt und richtige Situation ist, dann kannst du sie gut mit Linksklick heilen und kannst deine Nade ein bisschen aggressiver benutzen. Aber ich habe einmal eine gute aggressive Nade gesehen und sie ist eigentlich. Und keine Ahnung, ich habe einfach immer das Gefühl, wenn du etwas sagst, wird es halbe angenommen. Deswegen musst du einfach, wie gesagt, deine Meinung noch ein bisschen durchbringen. Okay. Simon, Gotten 5, hört auf so dauernd passiv-aggressiv oder aggressiv sein. Es ist ein Scrim, nicht mehr. Egal was ihr verkackt, es ist ein Scrim, nicht mehr. Ich habe noch nie tiltet in meinem Leben in einem Scrim, abgesehen von einmal, und das ist ein Grandmaster Top 500 Gegnerteam gewesen. Und ich sehe wirklich keinen Grund, dass sie aggressiv sind. Gott hat gut gespielt, Simbo hat gut gespielt. Abgesehen davon eben, nein, ich sage euch jetzt nicht mal etwas groß Mechanik-wise. Hört einfach auf die ganze Dauer tilten. Seht einfach Spiel als Spiel an. Eure Mates als Menschen, wie es auch sind. Fertig! Also, wo ihr wirklich als erstes mit arbeiten, ist euer Attitude. Ich habe es auch schon am Simon gesagt. Der Simon Ist der einzige da innen momentan, wo ich das Gefühl habe, wenn er ein paar Sachen ändern könnte er auf Master kommen. Aber dann muss er zuerst noch viel feiner und eben deswegen hat er zum Beispiel jetzt mit mir bald immer mehr Duo Experience und sollte wirklich schauen, was du machst, Simon. Ich hatte dich gern, ich hatte dich das Wochenende auch das erste Mal gesehen, aber heb deine fucking Schnurren. Gut, Wally, du hast super spectated, by the way. Danke vielmals. Aber eben auch beide Teams, ihr relied auch fest auf Kombos, versuchen einfach untereinander ein bisschen ein Feeling zu bekommen. Eben so Zeug wie, wenn ein Sombra spielt, muss nicht jedes Mal EMP Diva Bomb sein. Der Reinhardt schildet sein Team. Sombra kommt von irgendwo, versucht den Reinhardt zu hacken. Diva Bomb kommt ihr bei dem gleichen Moment. Entweder schafft das Team, Sombra harassen, dass sie nicht den Hack durchbringen kann, was oft schwierig ist am Anfang. Auch später wird es nicht immer gesehen. Also kann der Reinhardt entweder Diva Bomb blocken oder den Hack blocken. Auch das kann potenziell zu Kills führen. Und auch bei Diva Bombs allgemein ein bisschen schauen, wie stehen die Gegner, wie können sich Gegner bewegen, welche Diva Bomb macht Sinn, weil oft, wenn Diva Bombs geschossen werden von allen drei Teams, die Celestial hat, ist es einfach, dass man sich zu wenig wirklich überlegt, was haben die Gegner eben. Ich sehe oft auch, dass Zarya dann einfach Double Bubble, einfach die Diva Bomb auffrisst und so Zeug. Ja. Ist der Eraser eigentlich noch da? Ist das der Captain Rex? Nein, der ist heute nicht rum gewesen. Mhm. Ah. Das ist ein Ja, Mörder, ich bin im Dank. Ja, bräuchte noch die Meinung vom Rex. Ja, es ist jetzt heute mein erstes Scream gewesen, also abgesehen von dem aus, dass ich halt mehr auf Shots schauen muss und meine Ultis besser einsetzen muss, ja, kann ich jetzt auch nicht viel sagen. Ich muss sonst nur schauen, ja. Ja, wir müssen gar nicht mal mehr reden, sondern bei den simplen Sachen behalten, damit sich die Leute Sachen merken und dann nächstes Mal wieder sich daran erinnern, was genau gesagt worden ist. Und dann danke ich euch für den Scream und die, die noch können, noch da bleiben, bleiben da und dann wünsche ich einen schönen Abend. Oh. Merci, gleichfalls. Ja. Gute Nacht. Allen einen schönen Abend. Ciao, danke. Ciao zusammen. Ciao.